Dass wenn die Mikro geht. Ja. Weil ich den auch kann, oder schwätze vielleicht ganz los, da geht es auch so. Wir haben nicht gefordert, da könnte ein bisschen Minot kommen bei Eis, aber das hat nicht ganz viel Succès. Schön nun, dass ich von nur, wenn ein viel besser Vue hat, oder die wollen einfach, dass ich ein bisschen Sport machen muss. Ja, bon. Auf alle Fälle gucken, dass wir dann Herrschaften, die so mehr an den Reihen dort Hand sitzen, soweit wir jetzt noch gesehen, dass wir jetzt besonders Werte herausfordern noch. Und dann erwarte mal als auch von ihr, also dass die als Kandidatinnen und Kandidaten halt ganz pikant und herausfordernd vorstellt und aber auch mit Ideen kommt, weil es wäre ganz flott, wenn man nach neuen Ideen könnte noch fallen heute Morgen. Wen hat ein Wahlprogramm gelesen von irgendeiner Partei schon? Wen hat schon gelesen jetzt? Eine Person, zwei, drei? Ja, okay. Von allen Parteien? Nee, aber noch nicht. Das wäre auch ziemlich viel. Wir finden als Kandidatinnen alle Programme schon gelesen. Na, mehr? Okay. Werden wir noch testen. Alex, du wolltest so. Ah, okay, nee, also ich hätte die General halt schon gemeint, so die Kaderprogramm für der Partei. Für den Allgemeinen, das wäre definitiv das Stopp. Wann machen wir so den 11. Juni oder anders gefragt, wir wissen schon, für wen wird wählen, den 11. Juni. Das ist ja schon ungefähr für eine Partei oder, also ich könnte auch wundern, ob da länger mit kleiner Gemeinde sieht, dann wählt er ja echt Personen, weil dann länger ein bisschen mit größer Gemeinde sieht, also maybe 3000 Abonnenten sind, da könnt ihr auch Parteien wählen. Wen hat schon eine Idee ungefähr für die Partei oder für den Kandidaten, das wird wählen? Die meisten noch nicht. Okay, das ist ganz interessant. Ich habe noch gefragt, wie sie mir noch Kind ändern, wie viel, dass wir nach ganz offen sind, schenkt man, braucht man das nicht zu freuen. Wahrscheinlich das ist mein Lieblingsspruch, und da ist die, wie zufrieden sie da allgemein, du mal wie Politik funktioniert. Also, du musst vielleicht, es war ein Froh, mit einem Opferfroh. So mal, wir als ganz zufrieden damit. Eine Person, so Personen, okay, spannend, kommen wir noch drauf zurück. Wen also einigermaßen zufrieden? Ich so, dass wir aber eine Majorität, wen das echt nicht zufrieden? Okay, jetzt sind die couragiert. Wen das gut nicht zufrieden? Okay, traut sich schon mal gehen. Spannend, okay. Dann geht man nur einen kurzen Rund machen, einfach, dass man alle Kandidatinnen, alle Kandidaten ganz kurz Gelegenheit gibt, für sich vorzustellen, vielleicht kurz etwas zu sagen über die Partei, und auch eventuell, für was das dir an Politik angesehen, für was es wichtig ist für dich, oder vielleicht ein Thema, wo ihr besonders am Herzen liegt. Ich meine, die ich vor, für umzufangen. Wie ist der Mikro im Hund? Da müssen wir uns ein bisschen wählen. Ich bin Hauptteil für die Aufgeraten. Und als Hauptthemen sind einfach Digitalisierung, Partizipation von Bürger, das bleibt mir ganz viel im Herzen einfach bei der Gemeinde. Auch für eine Steuerreform setzen. Also ich meine, das ist ja auch gut, dass es konzerniert, aber wenn man das Steuern geht, dann rumkommt, dann eine Wohnung braucht, dann langsam, dann voilà. Das sind als Hauptpunkte und dafür setzen wir schon. Ich bewege uns Fond an Politik, weil wir schon einfach Sachen gesteuert und durch Satz durch mal Luft, wobei ich weiter schiebt, das hat gut geklappt und dafür sind schon dran. Merci, Maggie. Merci für deine Unterstützung. Ich habe vorhin erwähnt, dass du jetzt kandidieren. Okay. Das wird ein Majorsgemeinde. Okay. Du also Kandidatin wird. Super.
Wir wollten auch so, vielleicht nicht alle Kandidaten heute Morgen auch aus dem Norden, aber das ist auch von nicht bei mir lehren, aber etwas zum Beispiel über die Parteien, über ihre Programme allgemein. Das ist insofern das aber interessant für uns. Svenja. Ja, moin, also ich bin Svenja Bierschen, ich habe 20 Jahre, ich bin Umweltbiologin und sie gemangelt den zu Applebrick, wo ich dann noch als Spitzenkandidatin des Jahr für die Gemengewahl kandidiere. Und ja, als Partei, ich meine, ich bin Hauptstellvertreterin für die jungen Grünen. Und ich meine, bei den Grünen lese ich darin wusste, für was Partei steht. Sie sich entwickelt durch eine feministische und eine Anti-Atom-Bewegung. Das ist also ganz wichtig, Gleichstellung zwischen Mann und Frau. Und aber natürlich auch Klima- und Biodiversitätskrise, die mir dann auch persönlich ganz im Herzen liegt, weil ich finde, dass man viel mehr politische Konsequenzen müsste zählen. Und ja, die während Politik konnte ich quasi so ein bisschen den Weg gelöscht kriegen. Mein Stiefpapa ist auch bei den Grünen aktiv gewesen, immer mit der Langeweile gegangen. Natürlich schon immer ganz interessante Gesprächspartner, Partnerinnen, die auf Besuch kommen sind, wo ich noch klein war, immer schon mal diskutiert. Und das war dann für mich ein bisschen eine logische Konsequenz, mich darauf anzusetzen. Und durch mein Studium aus mir Umwelt und Natur immens wichtig. Und für allem war es mich aber wirklich motiviert, auch selber zu kandidieren und nicht schon am Anfang an der Partei aktiv zu sein, war eigentlich, dass ich nicht zufrieden war, wie wir die Krise umgehen, für allem, weil die jungen Generationen noch ganz lange in diesem Planeten müssen leben und dafür, oder den dürfen leben, so bestimmt, weil das ja eigentlich ganz schön. Und dafür muss man dann auch nachhaltig gestalten, sodass wir das noch lange gut sichern können. Und genau, das war die Motivation für nicht just bei meinen Eltern zu meckern oder bei den Leuten, die auf Besuch kommen, oder noch so zu meckern, wo die Leute schämen, die alles andere können. Genau. Merci, Svenja. Max. Also für dich mal vielmals Merci und den Jugendrat und den SCD und den Schülerkomitee, dass ihr euch ja erlaubt, heute können selbst zu machen, als Meinungen auszutauschen. Ich denke, dass das ganz wichtig ist und ich denke, dass wir schon impfen, das ist alle gut. Zu meiner Person, mein Name ist Maximilian Boroschido, ich bin Präsident von der Adrenalin, der Juncker ADR. ADR steht für Alternativ-Demokratische Reformpartei. Sie 25 Jahre alt, kommen aus dem Zentrum, aus Niederrhein, von Stadt am Schumann neben am Lycée. Ich bin noch gerne hier und noch in verschiedenen Wahlen, wo ich wirklich schon sofort Event also. So, zu meiner Partei, so als Adrenalin gesehen wir also sehr so eine freiheitlich-konservative Partei, das ist wirtschaftlich, sind wir ganz liberal, wir wollen gute Connections mit anderen Ländern aufbauen, wir wollen einfach eine große Marche holen. Und dann auf der anderen Seite stehen wir aber natürlich auch für als Kultur, für als Sprachen, für als Traditionen. Und ich denke auch, wenn man zum Beispiel gestärkte Lernen ist, du ein ganz großes Sicherheitsproblem halt zu Lützeburg, wir in Kriminalität, die immer mehr in den Raum geht. Und das ist auch etwas, das wir als kategorisch immer ersetzen, also Sicherheit von der Bürger, Sicherheit von der Schule. Und dann gibt es noch immer so gesagt, konservativ, die Stadt, die wird uns direkt an Vergangenheit. Nee, also konservativ ist, wir wollen die Bauerrechte von der Filtronen rekuperieren, weil die sowieso immer schon Bauer waren. Und da kann ich so ganz schön Französisch so les trois universaux, le vrai, le bien et le beau, an der Unterstützung. Merci. Ich sehe mir schon ganz viele Ideen her, natürlich nur als Runde, die man auch direkt Gelegenheit für kurz zu reagieren. Ich kenne schon Praxis vielleicht was Fragen oder sonst eben Urregungen für als Kandidatinnen oder Kandidaten. Michael. Ja, mein Name ist Michael Goethals, ich bin 3 Jahre alt und ich wohne zu Fehlen. Dann sind ancien bei am Lycée, ich noch verschiedene von meinen alten Profen hier sitzen, ich weiß noch, Sie sich mich erinnern. Ich bin hier in meiner Funktion als Präsident am Norden von den Jungen Demokraten. Wofür stehen wir? Wir bekennen uns zu den Werten von der individuellen Freiheit, der Demokratie, Respekt und Toleranz. Ich bin parteipolitisch aktiv seit 4 Jahren. Dafür war ich aber schon politisch aktiv, nicht an einer Partei, sondern an der ASAL, dem Dachverband von den Studentenzirkeln, wo ich unter anderem mit anderen Leuten responsabel war für die Negoziationen mit dem Minister für die Reform von den Studentenberufsen. Ich habe mich nur den Studien weiter engagieren, weil mir das ganz Spaß gemacht hat. Und es ist meine Meinung, dass wir im Moment in der Gesellschaft trotzdem relativ viele Probleme haben. Es läuft vieles gut, es läuft vieles nicht so gut.
Und da sind wir einfach zu meckern, wir müssen sich auch abbringen an Diskussion für seine eigenen Lesungen mitzubringen, und das ist der Grund, warum ich mich engagiere. Mein Name ist Amir Bessali für Junge Sozialisten als Jugendorganisation von der LSAP. Zu unserer Partei, als Partei steht für soziale Gerechtigkeit, obwohl wir in reich Land sind, gesehen hat, dass das Nahrungsrisiko alles hochklemmt, und wir setzen uns dafür an, für das auch die Leute, die Männer bemittelt sind, noch immer können hier im Land dezent leben. Das ist eine ganz schwierige Challenge, muss ich zugehen. Und was wir als junge Sozialisten noch probieren, als Frage von Klima und sozialer Gerechtigkeit zu verbinden, so dass wir vom Climate Justice dann schwätzen. Zu meiner Person, ich bin seit 10 Jahren ungefähr politisch aktiv. Mein Engagement hat ganz soft angefangen an einem Schülerkomitee zu Wels, im Welser Lycée. Danach rundherum Fragen vom Referendum und Ausländerwahlrecht sind ich dann mehr aktiv gewesen. Da war ich am Jugendparlament aktiv, und ein paar Jahre darauf ich durfte den Präsident vom Jugendparlament sehen. 2018 mit 21 Jahren bin ich als jüngster Kandidat von der LSAP mit an die Chamberswahl gegangen hier im Norden. Und im Moment bin ich den ersten Ersatz für den Chamber. Neben dem politischen Engagement habe ich natürlich weiter studiert. Ich habe mein Jurastudium gemacht und ich arbeite im Moment als Attaché parlementaire. Das ist eigentlich so ein politischer Berater für die LSAP-Fraktion. Merci. Zu guter Letzt Alex. Ja, guten Morgen, mein Name ist Alexandersbach. Ich bin 31 Jahre, ich bin Beruf auf Code und ich bin Präsident von der CSJ, der Jugendpartei von der CSV. Mein Engagement wird auch frei angefangen in einem gewissen Sinn. Ich bin mich engagiert, auch an der Schule, als Schüler, verschiedenen Komitees, verschiedenen Organisationen. Ich muss ehrlich sagen, Gemeindepolitik hat mich an der Schule war nicht ganz viel interessiert. Ich habe immer gedacht, was willst du aber nie an dem ganzen Leben machen? Und so, wo ich auf der Uni war, habe ich die Themen, die Gemeindepolitik hier gehen, und ich mich ein bisschen angefangen dafür zu interessieren. Und heute sind ich der Meinung, dass das die spannendsten Themen sind, die dann politisch hier beginnen. Der Urbanismus, wie können wir als Stadt, als Quartier gestalten. Das hat mich extrem fasziniert, und da sind ich als Student mit an Fahrle gegangen zu Walfer, und da sind ich 2017 gewählt in der Gemeinderat. Da haben wir die letzten 5 Jahre und ich extrem viel gesehen, kennengelernt. Ich muss sagen, das war eine extrem bereichernde Erfahrung. Da kommen wir bestimmt noch ein bisschen zurück bei dem, was alles da gemacht werden. Nur ein Zweitfrage vielleicht, für was CSV? Es ist ein CSV gegangen, weil CSV für mich so Sachen man nicht verbunden wird, die keine andere Partei auf die andere Weise verbunden wird. Auf einer Seite Wirtschaft geguckt, wie können wir Lützeburg bringen, wie können wir Lützeburg aufstellen, kompetitiv halten, nachhaltig gestalten. Und auf der anderen Seite verbunden mit dem sozialen Aspekt, kein auf der Strecke los gucken, denen zu helfen, die geholfen zu kriegen. Und CSV wird für mich die Balance, die Verbindung hergestellt, die ich von einer politischen Partei erwarten. Und da bin ich mich auch an der CSV engagiert, an der kleinen Antrag. Voilà, das ist. Kurz nach der Sieg, genau. Merci. Okay, wir haben schon den ersten Tour gemacht, wir müssen hören, für was die Einzelkandidatinnen und Kandidaten stehen, aber auch die Parteien. Und nun wollte man erst fragen, ob ihr schon eine Reaktion hat. Also wir haben hier von erst 2 Themen gesucht für heute. Das eine das Thema Mobilität, also was man können machen für den Transport, wie auch einfach für das ganze System von Transport ein bisschen zu erleichtern am Land, vielleicht eine andere Kreatividee noch. Das andere Thema ist generell Partizipation für alle von der jungen Leute. Also wie wir es können abbringen an der Politik, die einzelnen neuen Modelle, die da gehen, vielleicht auch neue Kreativsachen. Wir haben für den Hören, Amir, du hast zum Beispiel gesagt, wir nicht immer so leicht für ein Land zu leben, wenn ich richtig verstanden habe. Das ist zum Beispiel etwas, was wir hören von den Kandidaten heute Morgen. Und ihr schon ein Rückfrage. War etwas dabei, wo der so, das hat mich aber ein bisschen überrascht? War etwas Neues dabei? War etwas, wo
oder direkt gerne eine vorstellen. Genau, ich immer doch, wen das den Echten, den ich vorstelle. Ich weiß nicht, ob wir Preis tun, wie das immer. Ah ja. Moi, ich hatte froh, was. Ist das just auch dein Name so, wenn das mir einfach okay. ist? Ich bin Olympia Kall und ich hatte froh, was. Olympia? Olympia. Okay. Und ich hatte froh, was den Trafikzeitgebrauch betrifft. Vor allem, durch du in neuen Tunnel gebaut hast, für so viel Stau aus. Ich hatte froh, meine Idee, dass dann überhaupt, was Mobilität betrifft, dann machbar, sondern auch, ob das überhaupt ein gute Lösung ist. Merci Olympia. Da fängt man direkt schon an diesem ersten Thema an. Wir gehen ich aber auch nachher die Chance für ein mir allgemein vorzustellen, falls ein gut, nur als Intro rum. Vielleicht hat er noch ein mir allgemein froh für eine Kandidatin oder Kandidat, ein Rückfroh. Ja. Bei der TS sind Mattes Schlosser, Schlosser, also Mattes. Bei der CSV, also das ist immer christlich, also für was das man christlich verschiedene Daumen Spannend froh. Merci Mathis. Guck mal, da ist ein froh. Das sind die Frohen, die immer am nächsten. Bestimmt da sind ein froh. Ja. Piraten würden den nicht unbedingt immer so etwas Gutes. Die waren so gut. Merci Louis. Philipp? Ja. Okay. Das Thema von der Kriminalität aufkommen an wie man sie lesen soll und ich wollte fragen, was hängt das überhaupt, wo könnte das die Kriminalität, aber wie will das in Kontrolle bringen, das wäre meine Frage. Kannst du jetzt auch nach deinem so? Victor Fernandes. Victor, merci. Okay, also wir froh von Olympia, von Victor, von Louis, auch von Mathis. Du hast froh, wie fängt du mal an? Ich meine, ich habe eine froh für Piraten. Sollen wir mal die aufhängen? Ja, weil ich gehe da direkt auch anfangen, dass es so Piraten effektiv, wie du siehst, also nicht das echt, wie du denkst, okay, cool wird nicht. Nee, geht echt damit beklauen, ausräumen und ein Schiff verbunden. Aber nee, am Anfang Piraten können auch aus dem Griechischen, wenn ich mich richtig erinnere, und du geht echt darum, dass mir so, das steht für etwas Neues und ich hab's trauen. Ich kann da nicht den genauen Term so weit sind ich schon nicht und anderen der griechischen Dinge. Aber das steht echt dafür, dass wir selbst trauen, etwas Neues, etwas Innovatives und das ist auch das, wo wir uns mal identifizieren und dafür stehen wir für etwas Neues, etwas Ernstes und für Lösungen. An der Diskussion den Alex Tugels herausgefordert von Mathis. Die wie so mal wie kommen nur beiholen oder nicht? Also brauchen wir das. So, ja, voilà. Geklappt hat. Also gut froh, die kriegt man aufgestellt, christlich sozial, was heißt das? Das ist eine gute Frage. Als Partei oder eine Geschichte, also eigentlich von der Partei und als sozialistische Partei ist ein bisschen mehr alt wie wir. CSV wird als am Anfang aus 14. Weltkrieg Rechtspartei, glaube ich, genannt, am 19. Weltkrieg also christlich-sozial Volkspartei gehen. Da sind die Kurvierter dran, die Erklärungen brauchen. Christlich-sozial, was heißt das? Also es soll nicht schon, was das nicht heißt. Es heißt nicht, dass wir alle gut kirchlich sind und dass wir alle an die Kirche gehen und alle Sonntag am Mass. Das heißt es nicht. Weil das heißt, dass die christlich-soziale Lehre in der Zeit eine Lehre gekriegt über verschiedene Werte. Und das sind Werte von einerseits Solidarität an der Gesellschaft, dass sich an der Gesellschaft solidarisch ist, zwischen verschiedenen Schichten, zwischen verschiedenen Gruppen. Am zweiten Sorte Prinzip von der Subsidiarität. Das klingt nur Subsidiarität
Das heißt, dass den idealerweise Decisionen durchhält, wo in am Nutzen der Leute ist. Die Decisionen, die soll, also die kann man in Mengen nicht überholen, die soll ich auch überholen. Aber wir haben für die Prinzip noch abgestanden. Nur bei den Leuten, also auch wichtig Gemengen, wie natürlich auch das Prinzip von der Solidarität. Und da könnte man das, was schwierig so tun, die das für mich, CSV auch immer dann durchgestaltet wird, dann ein bisschen mehr so an der Politik, die es gemacht wird, so geguckt, die Wirtschaft mit dem Sozialen, mit dem Nachhaltigkeit zu verwandeln, für Lützburg noch viel zu bringen. Und das ist einfach mich und der Partei überzeugt und dann wird es nicht, wie gesagt, daran ändern. Mit also nicht so, dass das, wie gesagt, kirchliche Verband wird. Christliche Soziale ja könnt wohl aus dem Milieu, ihr holt aber nicht mit den Institutionen zu gehen. Das war zu viel, ja. Magst du was noch reagieren? Ja, also ich würde gerne zur Kriminalität reagieren. Aber wir hatten nämlich eine Frage von Victor, ne? Über die Sicherheit, am Allgemeinen über die Geschichte. Ja, wo könnte die Kriminalität, also vom Ärger aus, wo könnte die Kriminalität, aber wie wird das lesen? Also vielleicht muss ich sich natürlich ein bisschen Statistik angucken. Das Problem ist halt zuletzt schon mal keine wirkliche Statistik, wo man ganz genau wissen, der Tote Griff gemacht, der Tote Griff gemacht, es gibt ja auch Unterschiede, es gibt Delien, es gibt Verbrechen gegen eine Person. Aber Fakt ist den, dass wir heute zuletzt ungefähr 10 Gewaltakten den Tag, also ja, pro Tag gut. Das ist natürlich ganz viel. Und dann 364 gehen nur über 3000 Jahre. Und noch gestern ist, als wir eine neue Polizstatistik rauskommt, wo man dann gesehen haben, dass Verbrechen zwischen 25%, sodass das gewusst ist. Das heißt, du musst natürlich auch gucken, für dieses Problem soziologisch zu verstehen, zu mir der Meinung, dass es doch wichtig ist zu wissen, wo die Leute kommen, die meistens so Sachen machen. Die einzige Statistik, die ist eben, die wir da holen, ist, dass wir wissen, dass am Lützeburger Priser 75% von den Leuten, die da sind, kein Lützeburger sind. Das tut es also nicht heißen, okay, sie gehen den oder gegen den. Die Tisch, wir wollen einfach herausfinden, wo kommen die, wie was machen die da. Und das wirklich schon wichtig ist, dass der als Polizei mit Kompetenz kriegt. Ja, das ist zum Beispiel, wir holen so Platzverweis an der Stadt, das ist, wenn du irgendwo für ein Geschäft oder so sitzt, dann kann Polizei sagen, okay, geh du 15 Meter neben tun, dann bist du hinsetzen. Und ich will auch nicht so eine Cheaterin, die auf der Straße lebt oder so kriminell, was da gar nicht, es gibt die Menschen, die Leute, die einfach an einer schlechten sozialen Situation sind, die was in dem müssen helfen, respektive auf Ersatzlohnprogramme oder so. Mit dem, was ich denke, was wirklich wichtig ist, dass wir als Polizeipräsenz erreichen. Ich selber schon nicht vergessen, wie du so in der Zivilmaschinenbau studiert, du hast immens viel Police und du findest auch viel sicher. Von heute Starttrippel, dann warten wir da Adrenalin, wie ein flottes Video, vom 1. Dezember der Starttrippel, da fühle ich sich nicht wirklich sicher. Ich denke, einfach der Polizei mit Kompetenzen zu geben, natürlich muss alles gesetzeskonform sein. Ich denke froh. Also, wenn ihr so, dass 75% von den Leuten, die am Business sind, kein Lützeburger sind, worunter leidet dann, dass leidet einfach darunter, dass wir automatisch mal nach Lützeburger gehen, oder leidet darunter, dass die Leute die Lützeburger Nationalität mal für uns kriegen. Kannst du das auch nach deinem Namen sagen? Das ist ein Numeri. Nein, ich schrift. Numeri? Genau. Merci. Also ich weiß einfach, dass wir ein überproportional importiert, also importiert Verbrechen in eurem Land tun. Und das ist für 100 Leute, du musst einfach genau gucken, von wo die Leute kommen. Das ist immer schwer zu sagen, weil je nachdem, zum Beispiel auf der Gare, wenn man verschiedene Autobahnen oder so, die kommen aus einem gewissen Bereich, dann an einer anderen, eben andere Gewaltakte machen. Das heißt, du musst differenzieren. Das heißt einfach, dass die ausländische Kriminalität überproportional ist zu der Zölle Ulis, bei dem wir hier haben. Und ich will just noch gerne kurz zu dieser Nacht. Wo kommen wir noch drauf zu schwätzen? Das ist dann als Thema. Schon davon haben wir Michael oder Svenja, will je nach kurz darüber reagieren, dann eventuell auch auf das von der Sicherheit. Ja, also, natürlich, wenn ihr die Zölle guckt, 75%, okay, das ist ein Fakt. Mit dem kann ich politisch schaffen. Es sind der Meinung, okay, wir geben Polizeikompetenzen, aber das ist ein Teil von der Lösung. Ich meine, wir sollten einfach schon mal direkt gucken, dass die Polizei vielleicht noch nicht warm ist, natürlich gucken, für was sind die Leute in prekären Situationen, für was gehen sie kriminell
natürlich auch, von wo sie kommen. Ich fand das nicht unbedingt ausschlaggebend. Ich fand, es müsste mehr Prävention setzen, mehr Sensibilisierung, mehr gucken, von wo kommen die Probleme alle hier. Weil es ist immer sehr zu sagen, okay, wir verurteilen die, und ich will gerne wissen, für was die Leute kriminell, für was kommen sie hin. Ich meine, natürlich, wenn du guckst, okay, die Prison, da sind vielleicht mal Lützebäuer, aber da muss ich sich auch vorstellen, und Lützebäuer nicht, wenn sie in Geburt sind, ganz oft in einem Stand leben. Die Leute, die da hinkommen, die, wenn es ganz unterschiedliche Gründe hinkommen. Und da finde ich, da müssen wir viel mehr umsetzen, viel mehr Prävention machen, viel mehr informieren. Und noch zum Beispiel der Drogenproblematik geht, da sind nicht der Meinung, dass sie viel mehr Prävention einsetzen. Das heißt, muss ja einfach gucken, die sozialen Probleme in den Griff kriegen, aber für die Griff zu kriegen, muss man wissen, was sind als soziale Probleme in eurem Land. Wo hängen die Leute, was ist ihr Problem? Zum Beispiel, wenn wir an der Stadt in Hilfsfähigkeit machen, oder maybe just ein Wohntagsthema, wo ganz viele Leute Angst haben, für Berliner zu gehen. Das sind Problematiken, die muss ich aber sehen, du musst reagieren. Und da kann ich nicht sagen, die Leute, die kriminell sind, also kein Bock am Wontag sind zu gehen, da sehen die sich Rat gegen Leute nicht am Wontag sind. Und für die Leute, die das konkret Beispiel mit verschiedenen Wontagsen, also etwas weit über mein Leben, ich meine, das wurde im März ausgelaufen, am März. Und das ist einfach für die Leute von der Straße zu holen, während der Winter meint. Aber natürlich hast du eine ganze Panoplie Probleme. Das ist eine ganze Panoplie von Menschen, die da logieren. Und da ist es dann zum Beispiel auch schwer, wo Familien da gesagt gehen und Kinder, die kommen in Kontakt mit Problematiken wie Drogensucht, weil einfach nicht Lösung kann sein. Und da müssen wir mehr Strukturen holen, für die Leute abzufangen und sie nicht just kriminalisieren. Merci Svenja für das Reflexionen. Eine Rückmeldung von Vito. Also ich fand es ziemlich gut, dass ihr gesagt habt, Madame Svenja, weil ich das auch schwätze. Ja, es sind vielleicht 75% von Nicht-Lützebäuer an der Prison, also schon noch kein Beweis oder Statistik von das nutzerweise, aber Problem ist ja, Leute, die schon aus dem Ausland kommen, die werden keine Position einfallen, kein stabiles Leben. Dann ist natürlich ganz oft den einfachsten Weg, kriminell zu gehen. Nee, gut nicht. Gut nicht? Nee, überhaupt nicht. Ich weiß nicht, was dir vorstellt. Kriminell zu sein ist nicht einfach. Das ist das Schlimmste, was es gibt. Nee. Aber schon, genau. Vito, du hast vielleicht nach dem Step ich meine, etwas ganz Wichtiges, was ihr verpasst habt, ist, dass von allem Jungen auch kriminell gehen. Ich meine, von der Polizei haben wir schon genug her, was die 17 hier machen. Und ich meine, das ist auch der Beweis, dass ganz klar da heben, wenn so das falsch läuft. Die präventiven Mesuren, ich meine, das nicht nur, weil die Leute schon mal wussten sind, helfen zu gehen, wie auch den jungen Leuten einen Platz zu bieten, nicht nur, wo sie sich sicher fühlen, wie auch wo so mal ein Ersatz für gut Älteren von gehen. Ja, das ist ein bisschen kontrovers, aber es gibt viele Älteren, die leiden in der Dependance, was ziemlich verteidigt wird immer noch. Man wusste nicht leben, mit Drogen, mit Alkohol. Und dann sind Kinder drin, die wissen auch nicht, wie sie sich helfen sollen. Und dann fahren sie Kollegen, die genau dieselben Probleme haben. Und dann ist der Weg genau dieselbe wie die von den Älteren. Ich meine, das ist ein bisschen blöd, dass wir so verteidigen, ob das sind nicht Lützebäuer. Ich meine, das Problem ist gerade, Lützeburg ist nicht genug den Leuten, die schon die Probleme haben. Ich meine, eine Eislesung wäre schon, dass man der Drogendependance und Alkoholdependance dumme Sachen abzubauen, wie zum Beispiel in Holland. Ich meine, das ist Beweis genug, dass wenn man das mehr abmischt, das besser lebt, du noch viel mehr Probleme. Ja. Merci Vito für das Reflexionen an Ideen. Du Maurice, ich meine, du wolltest kurz reagieren, oder? Du warst ganz allem d'accord. Ja, Benno? Genau. Also ich meine, es ist erwähnt, also ich davor gewartet, die dann wo jede Kriminalität könnte, aber die Kriminalität schlecht ausgedrückt oder so. Weil ich fand, dass die primitiven Mesuren viel besser sind, weil es geht dann um Grund für Kriminalität. Und ich denke, du Victor Zoller und den ersten Ausland können nicht lange emigriert, also das ist schon schwer, sich zu integrieren. Aber eben jene, die noch nicht die Spruchkenntnisse haben, die mir in der letzten Besprechung für eine Angst zu verlassen, noch mehr schwer. Können irgendwie einfach auf die Weg von der Kriminalität. Mir wollte ich immer eine andere vorstellen, weil ich schwätze ganz viel über die Kriminalität und auch die, was du Beispiele von der Stadt und so weiter.
Und wenn es wollte ich froh, am Norden haben wir letzte Jahre gut eine Erhöhung von mehr Abriss von, also es sind immer mehr Abriss in den letzten Jahren im Norden, also hier ist das wahrscheinlich am gesamten Land und da sind die nicht unbedingt draufgegangen, da gibt es auch Probleme, das sind Probleme, die du auch noch präsent sind. Kannst du jetzt noch kurz deine Nummer so was? Merci Lin. Also 12 in den Abriss am Norden hochgegangen ist Alex. Okay, ich mal lernen, da was einstellen. Also, ich wollte so mit dem Abriss, weil du auch helfen kann, also ein bisschen mehr Polizeipräsenz umterra. Das Problem du für den einfach, also du gehst danach steht doch, du gehst über Software, die besser kann Probabilitäten ausrechnen, wo am wahrscheinlichsten aus der Basis von der Vergangenheit, das Abriss in der Zukunft geschehen, und dann kann ich da ein Patrouille schicken, mit der Wahl natürlich auch Leute, also kurz gesagt Polizisten, die können eine Patrouille machen. Und da ist ein bisschen das Problem, ihr wisst vielleicht, an allen Sektoren hat Lützburg fehlt ein bisschen und man dürfte, und auch bei den Polizisten, also im Moment Problem für Rekrutement zu machen. Die muss gucken, mehr Polizisten zu kriegen, und das hat mir als CSV zum Beispiel auch so, dass am Moment das ganze Kompetenz von der Police national angesiedelt. Heißt was der Woche schlecht von Gemengen oder von der Bürgermeister, von dem weiß, ich kenne den Gemeng gut, ich weiß, wo da sind oder ich weiß, dass du ein Problempunkt hast, dass den auch kann beurteilen, ich hätte gerne eine Police-Kontrolle auf der Platz. Am Ende ist das nicht möglich, aber wir hätten mal gerne, dass das für möglich wird. Also das ist mal der Dienst. Der andere, dass wir schnell kurz zurückkommen, insgesamt Kriminalität oder Gewalt in der Gesellschaft, dass einerseits die Straßenkriminalität, die schon thematisiert wird, wie ein anderer, die auch da ist als an der Schule. Ich weiß nicht, wie er noch halt zu dick ist, aber wir haben immer viel zurückgekriegt als Jugendpartei, das Mobbing, dass die die Mentalgesundheit in dem Kontext, das aber ein großes Problem im Moment in den Schulen ist. Und wir lesen noch verschiedene Sachen an der Zeitung, wo das Aussicht umhört, die relativ krass sind. Und auch da setzen wir so viel an, dass da mehr gemacht wird für dagegen zu tun, mehr Prävention, gegen Mobbing, gegen Leute ausschließen. Und da muss auch mehr geschehen in der Zukunft. Merci Alex. Zu dem Thema haben wir etwas selbst dazu überlegt. Gut, fällt nach in die Augen hinein. Ich habe eine Frage, Herr Nader. Wie man dann, wir stehen ja schon so, dass man da Thema von Korruption und auch von verschiedenen anderen Fachkräften, also man kann es auch nicht, man Thema von Korruption erlebt hat, aber eigentlich schon von anderen. Die hat nun ein Thema von der Stärke von der Polizeistadt. Wir haben auch an andere Richtungen noch Ideen oder wenn wir nehmen vielleicht, ich da können sie bestrufen, dann geht dann viel aus der Stadt, die ist halt ein bisschen nur Code, nehmen gleich Stufe mit viel rausgucken, wo leidet. Leon? Merci Leon. Ja. Ich meine, die Frage um Echter und Svenja für dich, oder? Ich und der Max, okay. Und wenn nach Ihnen am Publikum, also Publikum mit definiert, dazu eine Frage. Ja. Ja, am Punkt, die Frage, die ich schon hatte, wie erwartet man Prävention nur konkret gemacht ist, weil wirklich ein bisschen grob, so ja, Bestrafung, Richtung los nicht. Die Lesung, oder Prävention und viel aus, wie war das doch konkret Prävention, weil Kriminalität ist ja ein mega breit gefasstes Thema, wo ich nicht einfach so kann, wie manipulieren Gesellschaft, wo insofern dass Kriminalität verschwindet. Und du willst kannst du mal noch Prävention noch konkret leicht feststellen. Alex. Merci Alex. Mach ein kurzes Meldung vielleicht dort so. Ja. Mein Name ist Vanessa und meine Vorsorge also die Polizei am Land von ich gehe immer den einfachen Weg, wie zum Beispiel, du fährst vom Auto am Hongkong, du hast den Winkel vergisst, kriegst 50 €, aber die Kriminalitäten, wie wenn die Polizei anruft, dass du Angst brauchst, zu kommen, obwohl du nicht
politischen Willen leitet oder so. Also, mein Frau ist einfach für die Polizei zum Beispiel mal den einfachen Weg geht und nicht den richtigen Problem geht, wie man den Winkel vergisst und das kann schlimm sein, wie das nicht schlimm, wenn ich nicht vom Bruder leitet. Ja, aber noch eine Klapperei oder so, dass du immer so lange brauchen zu kommen. Merci auch Vanessa, oder? Magst du schon gewusst, für dich reagieren? Das ist auch Meine Damen reagieren nicht vielleicht auf Kommentare vom Herrn. Also ich schon noch dann, ich kann mich schnell nicht mehr erinnern. Vanessa, nicht? Oder? Vier Runden? Ja. Die war Mobilität? Ja, nee, die Mobilität, ja, ja. Mit Lehnstoff, wie du gesagt hast, das größte Problem ist natürlich die von der Integration. Ich bin die eigentlich so tief wirken, ich sehe damit, wir sind für die Integration von den Leuten, die nach China kommen. Jeder, der nach China kommt, soll eben sich Gewissheit auch eben assimilieren. Man denkt an der Egner chemisch, bildet den kein Krimi normalerweise aus, wenn er sich gut integriert. Da geht normalerweise, so eine Schule, der weiß in Krisenstatistik nicht kriminell. Was kann ich dann dagegen so konkret machen? Wir sind zum Beispiel für eine Legalisierung von Pfefferspray. Das ist halt zum Beispiel illegal Element, ich denke, da geht schon ein bisschen gut wirken. Da sind wir oft dafür, dass bei Abrisch wir eine recht Selbstverteidigung haben. Weil momentan, wenn ich abbreche und ich kriege den Kurs, dann dir für wo gewünscht, das ist nicht an der Reihe. Das ist wirklich in Richtung, der den am Akt, wo etwas geschieht, etwas soll machen. Das ist momentan nur so, wenn ihr etwas geschieht, ja, die könnt dann die befilmen, dann wird das trotzdem noch nachfragen, dann geht das trotzdem zerklappt oder was auch immer. Ich muss ein Möglichkeit geben, für an dem Moment sich keine selber zu verteidigen und bedenken, dass du gibt mal über Pfefferspray kommen, gibt mal immer kommen, und das ist ja auch schon gesagt, der viele Lyceen aus der Selbstverteidigungskurve, dann gibt das schon geholfen sind, da können die noch sein Egen, zum Beispiel sein Egen Selbstbewusstsein stärken und dann will noch das mehr zum Beispiel eine Ahnung mit vielen Teilen irgendwann ich weiß, okay, halt kann ich das mit gefährlich, ich muss mehr aufpassen. Ja, das wäre. Merci Max. Svenja, du wolltest auch noch reagieren. Ja, ich wollte vielleicht mal Police einfach aufschwätzen, für weil das Police nicht auf der Platz. Ich weiß nur nicht, wo du Vanessa kennst, mehr im Norden ist ganz oft das Problem, eben die Penurie und Leute, die nicht da sind. Die Tischpatrouillen, die sind nicht zu zweit, normalerweise sind sie nicht alleine. Und dann hängt es wirklich davon ab, wo geschieht es. Weil wenn du sagst, Patrouille zu 11, dann geschieht vielleicht irgendetwas ganz woanders, bis die da sind, das dauert. Und ich meine nicht, dass die Polizei nur just die ein bisschen die unwichtige Sache möchte, die machen schon ja Arbeit. Das Problem ist eben einfach, dass ein Penurie wohl halt da ist, das ist eine Realität. Und du schwätzt nicht auch mit Kollegen, die selber Polizist sind, und die so mal bezahlt und auch Deals aus dem System auch nicht ganz super anscheinend, wo ich aber auch natürlich nicht vom Fach bin, weil ich auch nicht Polizistin sind oder so etwas. Aber das ist wohl von das, was ich immer im Mod kreiere und auch was hier eine Gewerkschaft fördert. Und dann ist ein kleiner Remark zum Pfefferspray, soweit ich weiß, für Police Pfefferspray. Sie dürfen jetzt zwar nicht mehr ganz strikt benutzen, aber sie wundert aber natürlich die Verteidigung schon zum Teil dürfen ein Polizist. Außerdem könnt ihr auch noch Bodycams, wo du dann noch ein bisschen besser weißt. Da ist nämlich die Arbeit vom Polizist gefilmt. Natürlich, du kannst auch noch immer ein bisschen eine Kontrollfunktion von dem ganzen Mechanismus dann rausholen und dann zur Prävention war ich froh. Prävention ist für mich, dass man Leute abfangen, ehe sie kriminell gehen. Das heißt, ein Beispiel ist zum Beispiel, dass man Prävention machen bei der Drogensucht zum Beispiel, dass man mehr informieren, dass man mehr Leute motivieren, weil ich finde, dass zum Beispiel mentale Gesundheit nicht just für die Jungen, mehr eigentlich die ganze Gesellschaft ist dann auch immer ein Tabu. Und ich verstehe nicht, für was du nicht mehr Opfer promoviert gehen. Sie wird für Suchtverhalten, sie wird für Erkrankungen, die nur sie wird für Depressionen, weil ich finde, dass du auch schon ganz viele Problematiken aufhängen. Und dann eine andere Prävention, wo du zum Beispiel konkret von den Jungen kann schwätzen, als dass wir eine Mail zu Adelbrink kommen, eine Aufweichung gehabt vom Jugendinfopunkt. Das ist ganz wichtig, du kannst als Jugendliche, egal wo ihr wohnt, zusammen mit der Nordstadtjugend ist das organisiert, gehen noch mit der Gemeinde, auch die Jugendhäuser von Adelbrink an die Krisch. Und du kannst sich nicht just über seine zukünftige Karriere informieren müssen, aber du sind tatsächlich auch aus ein Outreach-Programm dabei, das ist, das sind Streetworker, das ist, das sind junge Frauen, die gehen raus, die sind ausgebildet dafür und die fangen die Jungen auch ihre Probleme machen, also ihre problematisch einfach gehen, weil sie das Verhalten dann
zum Beispiel, dass darüber geschaut ging, dass da ein bisschen in Teufelskrise ist, dass man eben so obwies natürlich wahrscheinlich mehr groß ist, dass in der Verhalten von den Altronomischen und Altrummeln. Und da sind die Streetworker einfach immens wichtig. Und ich fand, dass das einfach ganz wichtig ist für die Prävention zu machen. Und später in der Stadt gibt es auch schon Straßenengel und ganz viele Assoziationen, die sich da ansetzen und stützen in der Straße, die ganz viel Drogensucht bekommen. Und ich meine, oder auch Gewaltfrauen, die Gewalt am Stuhl erleben, oder auch Männer, die Täter gehen oder selber Opfer von Gewalt gegen Kinderstrukturen. Und ich fand, dass sie nicht genug nach außen promoviert gehen. Und ich fand, das sind zwei wichtige Sachen. Also drei eigentlich, mittlerweile Stellen von den Leuten. Doch einfach mehr weisen, weil sie sind dort, die niemals viel engagiert, Assoziationen, die die Problematiken wollen, die niemals viel Benevolen, die die Problematiken wollen. Und dann drittens wirklich mehr auf Streetworker setzen, nicht just, okay, ich bestrafe dich, weil du was kriminell gehen, mir wirklich zu gucken, wo kommen die Probleme hier und die Leute wirklich da einen Schritt zu gehen und zu helfen. Weil die Polizei ist nicht eigentlich nicht dafür ausgebildet, für Seelensorge zu machen, aber das soll es auch nicht. Und das ist eben so der Punkt, der mehr aktuell ist Polizei im Terrain. Ich meine, den muss man auch gesehen, den muss man promovieren und die Leute so, und du von da hilft. Und ich fand, das ist ganz wichtig, die 3 Punkte von euch in der Dokumentation. Weil nur die ich da direkt versuchen, wir gehen inzwischen auch andere Sachen. Merci Sonja. Armin, du hast auch noch reagiert. Ja, genau. Ich wollte just kurz bemerken, dass wir vorher von der Mobilität und Trafik nicht sollte vergessen. Wir haben eine Sache gesagt, über Polizei und Kriminalität ist nicht einfach so Welt und Raum stolz. Erstens, als Polizei ist das nicht den einfachen Weg. Als Polizei, als mit der administrativen Arbeit, die man belastet. Natürlich, wir müssen fertig bringen, dass als Polizisten Terrain können für die Arbeit machen und nicht mit der administrativen Arbeit überlasten. Zweiter Punkt ist nämlich betreffend der Karriere. Ganz viele Polizisten, die einen Wissensaufschluss gemacht haben, befanden sich noch immer an der Karriere C. So, es muss aber normal sein, dass Polizisten, die auch zu der Funktion publik gehören, auch können von der Karriere B profitieren, die andere finanzielle Mittel an Indemnitäten ermöglicht. Und ich meine, das ist normal, dass alle Karriere mit dem selben Aufschluss beim Staatsminister an dem heute Fall selber traktiert gehen. Punkt der Kriminalität, wenn die Kriminalität mit Integration in Verbindung bringt, suggeriert ein bisschen, dass Leute mit einem Migrationshintergrund oder uns nicht letztes Mal Landwirte dann alle gut kriminell wären oder der größte Teil von denen kriminell wäre. Das ist definitiv nicht der Fall. Sie wissen, dass Lützburg ganz klein ist, Lützburg ist in Reichsland und das ist ganz sehr, und das ist ein perfekter Platz für kriminelle Banden, organisierte Banden aus dem Ausland, für schnell Abbeschreibungen zu machen und sehr über die Grenzen zu gehen. Das weiß ich, weil ganz viele Kollegen von mir, die auch Polizisten sind, das dort bezahlen und sollen nicht Schwarz-Weiß-Malerei machen. Wir müssen fertig bringen, dass all die Leute, die hier im Land wohnen, ob Lützburg oder nicht Lützburg, die neidisch Bayern haben, die neidisch Berufsperspektiven und Edukationsperspektiven haben, da gibt es auch den Tor aufkommen. Merci. Merci. Michael, du hast mich noch ein bisschen Mann geholt, wie du vielleicht auch nicht kurz reagieren auf ihn von diesen Themen, wie von Mental Health gespart, wie von der Sicherheit gespart, wie von der Prävention gespart. Das und sich alles schon ein bisschen umgespart gehen. Wir haben an eine Proposition von uns als effektiv auch für die Mikros spielt, dass man dort verschiedene Kompetenzen von der Polizei auch ein bisschen zurückgehen auf die kommunale Level. Da sind Ideen, die schon umgespart gehen, als Meinung, wo sie kommen, das hilft nur den Tier, besonders auch hier am Norden nicht. Bei mir für kurzem an der Straße, beim Notfall vis-à-vis, also auch abgebracht gehen. Das ist nicht unbedingt ein Tourfahrt dafür bekannt, dass das abgebracht wird. Da sind noch keine Polizeikontrolle, weil rein theoretisch normalerweise da nicht geschieht. Also, dass sie echt eher an langer Zeit selbst geschieht ist. Wenn man da irgendwann sporadisch eine Polizeipatrouille rausschicken, ich bezweifle, dass das absolut. Wir müssen aber effektiv dafür sorgen, dass ein effektiv von der Polizei abgestraft wird. Und wir müssen noch ein bisschen mit der Mentalität abhalten, dass wird schon umgeschwappt wird. Polizei ist immer den einfachen Weg. Weil wenn wir da mit dem dritten Diskurs aufhängen, dann machen wir den Ufer auch nicht wirklich mehr interessant für die Leute. Und dann haben wir noch ein anderes Problem, mit dem auch schon umgeschwappt wird, mit der administrativen Schaft, die sie weißt du noch mit der Karriere. Weil der letzte Baujahr, das aber einfach so, und die sicher als letzte Baujahr ganz oft die Weg, und sie wird nur der Show oder im Studium, wo man mit einem extrem hohen Salär einfach direkt aufhängen, was nicht verwerflich ist, schon in Chile möchte. Die tun effektiv das Problem, dass bei der Polizei aus verschiedenen Karrieren einfach gut stehen, wenn man interessant sind wie andere. Merci Michel.
Wir sind mal den Olympia merci für den Geduld. Ich meine, können wir endlich zum Thema von der Mobilität dann auch kommen, was wir auch Programm stehen. Kann man vom Olympia nach genau? Ja, okay. Max, du was für dich? Ja, ich denke, den Ausbau von dem Schienenverkehr am Norden, das ist ja auch etwas, was der DDR dafür sich angesagt wird. Wir haben auch, also da tun ich auch dabei, den 24. März, weil ich mich erinnere, da ist noch deputiert in eine Motion angegeben, für eben eine Etüde zu machen, für zu gucken, ob es dann noch eine möglich ist, also so sehr wie möglich eine Etüde zu machen, für einen weiteren Gleichspruch in den Norden zu realisieren. Und der DDR, dann CSV, haben dafür gestimmt, sie waren dafür, der Rest war dagegen. Und ich denke, wenn ich sich dann so das ganze Problem von der Mobilität geguckt, ne, wo man eine CO2-Steuer hat, immer mit der als Brennstoff immer mit der über dem Auto zu fahren, und dann erlaubt ihnen aber keine Tüte am Norden für den öffentlichen Verkehr auszubauen. Und dann, da verstehe ich auch ein bisschen fertig. Ne? Mit das eben, dafür setzen wir uns an, dass wir am Norden eben einen guten Ausbau von diesem Schienenverkehr haben. Und wir müssen noch gucken, dass den Zug mit den Bussen, dass die sich aufschätzen. Weil wie oft kommt der Zug ein bisschen zu spät und dann will ich einen anderen Bus holen und dann kriegen die nicht mehr und dann muss ich dann schon werden. Und ich meine, jeder Rede, den eben so dann auf diesen öffentlichen Verkehr pocht, die soll dann versichern, als Karten überholt und all da am Staat am öffentlichen Transport zu fahren. Das geht immens schwer. Und ich denke, wenn es Regierungsmembern an dieser Platz wären, dann gehen sie da ganz schnell an. Merci Max. Haben wir schon gesehen, was das von allen davor? Ja, ich muss eine Klarstellung machen. Punkt der Mobilität. Muss ich für dich angestellt, dass als Politik über die letzten Jahrzehnte vielleicht ein bisschen verwandt hat, wie genug an den Infrastrukturen zu investieren. Das ist der nächste Punkt. Weil als Land ist so sehr gewusst, dass wir dann nicht mit den Infrastrukturen für eine bessere Mobilität nachkommen sind. Da das aber, sagen wir mal, über die letzten 10 Jahre schon angelegt gehen, mehr resultatweise schrägsten an nur Zukunft, an Lohn direkt. Punkt, die Museen, die gesucht gehen, als für eine Tür zu machen, für besser Zugverkehr Richtung Norden, die anscheinend verworfen gehen. Ich finde das auch hier als attaché Parlamentär in der Chambre. Und muss ich nur auf Fakten zurückkommen, dass es nicht so, dass ein Etüde schon an der Mache ist. Du fährst nicht die Sinn, eine Motion zu stimmen, für eine Etüde zu machen, wenn schon eine Etüde an der Mache ist, für zu sagen. Das ist schon ein Kurs. Punkt Ettelbrück, weil du hast Olympia, hast du den Punkt vom Trafik zu Ettelbrück gespart, wo sie wissen, dass Ettelbrück ein zentraler Achse ist, weil im Norden die Norden am Zentrum verbindet. Das ist aber nämlich so, dass Ettelbrücker gar für alle daran massiv investiert wird, dass der Zugverkehr besser funktioniert, dass wir oft, also an mir oft in höheren Takten zwischen an Herfuhren an gar Infrastruktur am Anfang über die nächsten 15 Jahre komplett erneuert wird. Und dann etwas, worüber wir auch an der Chambre ein bisschen angesagt haben, oder in Question parlamentär angefragt haben, als den Kontournement der Proximität von Ettelbrück. Und da kommt für kurz ein Antwort vom Minister, dass das nicht absolut Priorität ist, leider, mittelfristig Priorität war das ein Kontournement der Proximität, das ist ein Kontournement, den auch verschiedene Quartiere mit so einer Schnellstraße verbindet. Schon einmal geguckt, darunter weit Wachen, Nordspidol an der Lycée an der Avenue Salentini, darunter angeschlossen gehen. Und wenn das bis realisiert ist, wird die Verkehrsbelastung hochgehen und die Leute kriegen dadurch auch eine bessere Lebensqualität. Nichtsdestotrotz müssen wir aber so, dass wir Politiker am Norden müssen uns dafür stark machen, dass so ein Projekt wie Kontournement ewig Priorität wird, für dass die Sachen sehr viel kommen. Und dann zu guter Letzt müssen wir auch sagen, dass vielleicht Ettelbrück eben, weil als Stadt ein zentraler Achse ist, in anderen minorhaltigen Mobilitätsplan nötig wird. Mit da sitzen noch andere Leute aus der Gemeinde, die könnten vielleicht dabei machen. Merci Amir. Das hat ganz viel Feedback da, also Kandidatinnen und Kandidaten. Ich meine, Glenn wollte eine Person. Ja, ich wollte auch etwas zum öffentlichen Transport sagen, weil einfach das ist ja schon ein großes Problem, weil du alles, egal wen Ettelbrück durch Ettelbrück geht, muss ich nicht die kleine Rampe, die viel zu klein ist für den Bus, und wenn es wäre eine Kontrolle eine gute Idee. Aber ein anderes Problem, den relativ viele Schüler haben, dass regelmäßig kommen Busse zu spät und schon auch die Schulbusse, die extra geduldet für rechtzeitig Schutz von Schule sein Neues. Auch wenn ich schon mal Notbestimmung am Autotransport will, wo sie
ein anderes Problem ist. Auch mit dem Bus komme ich regelmäßig zu spät. Und das kann ja nicht sein, weil der Bus ist den extra für die Schule geduldet ist. Merci Ihnen für die Durchsprechen vom Schultransport und der Pünktlichkeit und dann immer noch ein Wort mehr tun. Vanessa. Ja, ich komme zurück auf das Thema Kriminalität. Auch das muss auch froh von einem Mädchen der Schule zu Attelbrick. Aber ich schon so, dass das ein ganz zentraler Punkt ist. Ich finde, letztes Jahr und das Jahr so ungefähr 3-4 Mal Polizei gerufen, jetzt Kleinigkeiten wie ein von der Straße wahrscheinlich, den ganzen Attelbrick, Alkohol und Schiebel Leid, 4 Uhr mittags, wenn alle Schüler aus der Primärschule neben trippeln. Und dass du Polizei ein 40 Minuten braucht, obwohl ein Polizeibüro zu Attelbrick ist, ein Polizeibüro zu Siegfried ist. Also das kann nicht sein, dass die dann mittags 40 Minuten brauchen, um hinzukommen, obwohl du lauter Kameraden stehen und sonst kein Mensch etwas möchte. Aber das ist ein Problem von der Gesellschaft, dass keiner etwas dagegen möchte. Ja, also viel zu so, warum wirklich ein Problem ist, dass nicht genug Polizei da ist. Also ich meine, administrativ Arbeit ist so nicht mehr wichtig wie ein Problem, wie zum Beispiel den du komplett voll im Boden leidest und drin scheißt und noch nutzen und groß kannst. Merci Vanessa. Wir kombinieren Thema Sicherheit mit der Mobilität. Mandy, ich meine, du wolltest die nächste Episode. Ja, ich will ganz kurz auf den Zugtrafik auch eine Karriere, du musst mal an die Wegschrasch, du hast die letzte Jahr ganz viel Schlaf ging einfach, wo ich gemacht habe. Wir sehen auch gut, ich meine, so Sachen am Platz, du siehst auch die Tüte, die in dem Moment gemacht gehen, du musst nur also Leute ein bisschen Zeit gehen. Wo ich aber echt öfter zurückkomme, dass ich früher so, dass ich schon mal wusste, dass den einfach immer beim regelmäßig zu spät kommt. Und du musst von dir dahin noch so eine Stil kommen, du kannst nicht bei dir dahin an der Busplan an der Schule kommen. Das ist mein größtes Problem. Und du siehst mir zum Beispiel, du musst dann direkt dahin, das ist natürlich vorwärts brauchen. Das kann nicht sein, dass du dich musst vorbeilaufen und selber und trotzdem den Auto hast und dann noch zu spät kommst. Das ist nicht die Bühne von einem Bus. Ich meine, du musst an der Bus schon viel mehr Platz geben, von heute bis auf Wattelberg bis auf bei dich. Da muss einfach Straßen accessibel gehen für die Busse. Kann nicht sein, dass du Wattelberg musst durch den kleinen Raumsatz knirschen und dann einfach spät füreinander kommen. Das ist absolut ja, weil ich schon Meinung bin, du musst mal so froh, wo braucht ihr Busse? Das Problem ist, dass die Straßen nicht accessibel sind. Das fehlt von der großen Straße von Schumann bis Reichland und dann fehlt Attelbrick. Das ist ja das normal, wenn die Straßen nicht accessibel ist, die so den Trafik nie sehr machen. Das ist einfach, weil es trotzdem zu spät kommt, weil nicht mal geguckt wird, wenn Buszeiten geraschen kaufen, dort startet der Stau, den was in der Garagen kauft, die Baustellen, die momentan sind. Es wäre mich auch sagen, dass bei einem Bus gemacht wird, bei den Menschen nicht, weil die ganzen Stau zu Federungen, also aus, weil du die Rotoren in der Hand sind, dass du dann noch gesagt hast, ja, während der Zeit von dem Chantier könnte der Bus 10 Minuten früher oder so etwas schon noch. Du bei einem anderen Bus hin, dann kann man nicht wollen, für den halben Platz gesagt wird. Und der Bus steht noch so, wo den im Zählsturm so ist, dass die noch gemacht wird, weil der Zug ausgefallen ist, sonst wäre der Bus wahrscheinlich stehen. Und dann muss ich den Bus auf Volt zählen und dann zwei Zug, dann 20 und dann noch ein Bus für mich zu kommen. Und wenn es das mal voll in den Straßen nicht accessibel ist. Nee, und da ist der Crash, da kann nicht sein, dass du dich musst, eben so von umsetzen, du selber. Und du bist von der Schule, so ein Platz gesagt, da muss halt funktionieren, wenn das nicht so dich und die anderen 100 Leute, die in dem Moment davon profitieren. Wenn du für so eine Schule am Projekt, wir müssen die Leute froh, sie ja Bus abhaben. Für eine kurze Zeit in eine Form kommt, wird einfach gestraft. Und ich stelle die Tür von Leuten mal einfach ganz super so, bei mir fehlt okay Bus mehr. Das kann nicht sein. Für was geht du nicht mit den Leuten noch geschwommen? Und dafür so nicht, wir müssen uns wegnehmen und die Leute fragen, wo brauchst du das? Und ich meine, wir müssen auch sich ein bisschen merkbar machen. Nicht nur mit dir, wie auch Entschuldigung, also ein Schüler kommt regelmäßig spät, das kann nicht sein. Du musst ihn auf so einen Platz setzen. Merci Mandy. Ich hatte jetzt eine Frage, was hat der Schulbusreso oder ist es öffentlicher Transport? Der Schulbusreso. Aber irgendwie das das? Gilt? AA der feiert. KA der feiert. Okay. Also, ich kann nicht nur, ich ist so, wir sind ja auch nicht am Transportministerium, aber ich probiere das, da tue ich den einfach mal matt, und dann gibt man die Responsablen weiter, und dann den do nicht etwas verfangen, weil den do kann, das Bus echt, da können, wie du 4 Stunden willst, weil Stoß käme auch nur nicht an 3 Minuten Hybrid gemacht, und wahrscheinlich käme auch nicht an 3 Minuten ein Bus in die Frage gezeichnet. Das ist, was ich machen, dass ihr dann zwei gucken, dass du Bus echt könnt, und ich meine, ich nicht einfach mal und als Deputiert weiter, die das mal können
Erkenntnis, die von den Ringgeholget gefördert geht. Das ist das Beispiel, das ich halt versuchen, das andere, das kleine bisschen aus der Kompetenz, die ich auch ausgefühlt. Merci Alex. Und ich fühle mich als Svenja, die wird auch noch reagieren. Wie für dich schon mal eine Rückmeldung? Genau, also Vanessa hat noch kurz über Kriminalität gesprochen. Und ich wollte just noch so nach dem Rapport, dass das nicht kann sein, dass das nicht wichtig ist, also wie Verteidigungsaktion oder whatever. Aber sicher ist die Sicherheit letztlich so, dass Police so viel mehr, also zum Beispiel, ich gebe ein Beispiel, ich habe mein Handy geklaut. Und für die Rückzufahren haben wir 15 Minuten gebraucht, aber natürlich war die Polizei in England und Minuten gegangen, einen Rapport darüber zu schreiben. Ich meine, das ist so gut für sicher zu sehen, dass alles korrekt ist, aber ich weiß nicht, ich schnecke viel als die von mir. Genau. Egal, nicht okay. Aber nur über also ich meine, ich muss einfach das Problem ist sicher, also ich meine, als Gesellschaft ist das Problem. Ich sehe so viel. Es gibt so viel Leid, es gibt so viel Misere. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ob ich den auch so gesagt habe, das ist einfach so bleibt, ich weiß nicht, es gibt immer für Solidarität geschwärzt, es gibt geschwärzt, wir werden helfen, wir müssen etwas gucken, aber es ist einfach nie etwas daheim. Es ist einfach nie ein Resultat. Aber wann, ich will okay Problem, wenn ein Resultat lang braucht, weil muss ich ja nicht mal aufbauen. Das ist allgemein so einfach, dass so viel geschwärzt wird, es gibt so viel, es gibt mehr gemerkt, es gibt so viel Energie verbindet sich für unnötige Sachen, obwohl wir uns als Gesellschaft, ich weiß nicht, guck mal, wir fangen schon mal mit der Kriminalität an. Weil der Grund von der Kriminalität, also auf jeden Fall, ich Leute begegnet an meinem Leben, die haben sich nicht, die sind normale Menschen gegangen. Kriminalität, das ist so scheiße. Aber die Leute sind durch Sachen gegangen. Und ich habe keine Ahnung, ich habe viele Typen, die normalen Leute, so normale Leute, weil sie eigentlich so mal durch nichts gegangen sind. Sie hatten eine stabiles Zuhause, sie hatten eine Show, und nun kriegen sie Taschengeld. Sie haben keine Sorgen. Sie haben ja ein normal, das was Leute heutzutage als normal angesehen. Das ist ja schwer normal. Das ist ja schwer normal. So wie wir haben vom Suchtverhalten, den aktuellen Problem hat. Aber nicht als Gesellschaft, die basiert sich auf das Suchtverhalten. Kaffeekonsumation, das ist alles Suchtverhalten. Und ich meine, das Problem ist, wenn wir über Sensibilisation schaffen, da müssen wir auf den Grund holen. Und dann müssen wir nicht mehr überflächig so, okay, Drogen sind schlecht, weil das sehr. Die meisten Leute, wenn sie fehlt, 100% von Drogen hältst, dann suchen sie halt die normalen Sachen, einfach so die normalen Sachen, die ich nicht weiß. Aber die Sachen, die also ich so ganz persönliche Erfahrung, ich habe mir einen Ecstasy geholt. Ja? Also ich nicht mal, weil ich das erzähle, ich habe mir geholt. Und ich war schockiert. Wo ich realisiert habe, wie als Mädchen, ich weiß nicht. Ich stehe nicht. Nee. Also, ich meine, mir müsste so fangen, dann auch zu machen, und die wissen, die fehlen, auf Intuition zu funktionieren. Genau, ich meine, die sind sicher am anderen nicht schuld. Weil es sind so viele Sachen, die einfach so. Mori, oder? Ja. Merci, du hast gesagt, dass du angefangen hast, schockiert. Kannst du das nicht kurz so, was dich schockiert hat, zum Beispiel? Du hast die Erfahrung gemacht mit einer Droge, zum Beispiel, da hast du dich schon schockiert gewesen. Genau. Du hast nicht gesagt, was hat dich schockiert? Aber, wo ich das geholt bin,
Wo ich abgeholt das war so sich am normalen Zustand da sehe ich so ich weiß nicht da sind ängstlich da sind nicht offen ich weiß das Gefühl dass ich schwer habe vielleicht anderen mir am Punkt wann ich stelle dir doch kein Herr wenn ich einen Buch mache mir gibt du etwas ich kann dir erklären ich kann es nicht erklären das ist einfach just dass ihn realisiert für sich das mir nicht wir sind nicht nee, pardon, tut mir leid, aber, also wir Menschen, ne? Das ist ja so. Wir Menschen. Genau, aber... Das wird mir nicht, dass du den Mikro hältst. Ah ja, pardon. Merci, pardon. Aber nach ganz kurz, weil wir haben... Genau, nee, ganz schnell. Ja. Also, ist es, was ich so will, dass wir sind die ganze Zeit so, weil die Gesellschaft heißt so nicht, so meine ich. Es gibt nicht geschildert, es gibt kein Offenheit. Leute sind alle Leute, natürlich Angst, schon überhaupt eine Meinung zu suchen, aber das fängt schon in der Schule an, weil eine Klasse, ganz oft das ist eine Klasse, wo sich schon eine Meinung hat, die eine Meinung ist für die ganze Klasse, aber wenn ihr nicht Außenseiter, wenn ihr eine Meinung seht, da wird ihr zum Beispiel Geschichte, das ist einfach so, wenn ich schon komisch geguckt habe, das ist für sich genug, es kann nicht Vorbild, es kann nicht so genre, keine Ahnung, die Person nicht tot zu machen. Das ist schon mobil genug, die Person an Schulen zu gucken, weil sie eine Meinung hat, obwohl sie Familie eine Meinung hat. Dann die Leute, die verschocken da, weil sie Angst haben, was ich meine. Genau. Ich meine, das ist so ein Problem. Du willst also auch mal so, dass als Bewusstsein heißt, dass man just über Überflash das hat mir gesagt. Das ist schon ganz viele Sachen. Ich meine, just ein ganz Klammer. Ein ganz kleiner Klammer. Gerne. Aber ein ganz kleiner. Du kriegst auch gerne eine Antwort für mich, just dass man eine Chance hat. Ja, auf alle Fälle. Merci. Mein Name ist Monty und ich habe eine Frage zur Mobilität. Weil ich schwatze ja immer davon, dass Etüden macht und dadurch Changement an der Mobilität so sind. Mit dem Problem zum Beispiel von der Mobilität am Norden, auch mit dem Fisch und auch mit den deutschen Schulbusser. Also, das sind aber Probleme, die schon seit Jahren bestehen und es ändert sich ja von nicht viel. Auch, also ich habe einfach das Gefühl, die Push oder Solutionen gehen nicht so von den Politikern und auch vielleicht, also nur nicht direkt von mir. Wir haben alle Mangel, die nicht so gepusht, weil die auch einfach nicht selber politisch ungefähr konzerniert sind. Weil wenn wir gucken, die meisten Politiker und auch vielleicht die meisten Personen, die sind gebunden um den öffentlichen Transport gebunden, weil die alle ihren Auto holen. Und da sind die vielleicht auch nicht bewusst, wie schlimm also das Problem von der Mobilität auch von uns zu muss für uns Schüler, weil auch in der Schule, wir gehen dann, also wir können dann immer Identität hier und da, und auch zum Beispiel ich, wenn ich gucke, wenn ich schon zu spät komme, so wenigstens Bus, dann am Platz der Schule aktiv auf das Problem ausschreiben und auch bei der Mobilität kann ich auch immer ein Feedback geben. Da hatte ich auch schon mehr oft hingeschrieben und so, ja, also ich komme dann zu spät, bla bla. Aber dann könnt auch du, ja, wir schaffen schon, wir können nie eine aktive Lesung. Und ich frage mich, wie könnt ihr dann so das mehr pushen, nicht als Einzelpartei, aber auch ich einfach zusammen gehen, weil das Problem ist ja für dann schizophren. Und was du konkrete Lesungen am Platz immer noch Etüden zu machen, die dann mega lang brauchen, also am Anfang nicht könnt. So nicht mehr. Martin. Thema Sicherheit und zwar noch Pepperspray. Innerstadt der Stadt Fehler zu regulieren, weil als eben die zweite Kultur Job mal überhaupt ein Pepperspray dann viele sich nicht sicher. Also mir ehrlich gesagt hätte ich lieber das Kind hat, weil das die Folge und kein Gerät, weil ich hätte lieber dann einfach meine Taktik und meine Schüsse legen, einfach so das Trippeln, also von der Gachung zu trippeln, wie zu wissen, dass Leute rundherum mich auch nach Pepperspray als doch benutzt geht. Also wie geht ihr da?
schließlich heute nicht unbedingt so gemein gehört, aber ich nutze einfach die Opportunitäten aus, weil die können natürlich schon mal bei Parteien. Ich meine, das wäre auch den Gänge gefallen. Ich weiß nicht, ob die schon realisiert hat, wie viele Bücher all Jahres wiederholt gehen von der Schule, die auch vom Staat bezahlt gehen. Und ich meine, es wäre einfach ein besseres System, wenn alle Schulen so mal, das ist ein bisschen übertrieben, mit 25 von allen Nature-Büchern an der Klasse wird, an Schüler, die alle Jahres später kommen, die benutzen einfach die schon benutzt werden. Falls Profit gehen, dann kann die Stadt sie ersetzen. Aber wenn man das so macht, anstatt dass alle Jahres, alle Schüler dieselbe Bücher kaufen, geht alle Generation, dann hat man mehr Bücher zu machen, der Staat hat mehr Geld, auszugehen für Blödsinn. Scheint mir einfach viel besser und effektives System. Dann da kommt ja ganz am Anfang Thema von der Digitalisation, und es kommt auch Thema von den, bei der Police administrativ. Ich quoten halt kurz Madame Merkel, Internet ist noch Neuland für uns. Problem ist, administrativ ist schon auch beim Parastaat ein Job d'étudiant gemacht. An den Blödsinn, den ich dran hörte, das ist wirklich schlimm, weil ich muss dann per Hand Fichiere machen und alles. Auch wenn ich quasi judiciaire den wie ist, für extra Fische machen, obwohl das auch automatisch durch Programme gemacht kann. Und ich fand in Lützeburg einfach so ein bisschen mehr an die Technologien investieren, weil wenn ich gesehen habe, dass ich online gratis mir ein Dessert schreiben lassen kann, mit Lützeburg kriegt es nicht hin, probieren automatisch zu sortieren. Dann meine ich aber, wir sind aber ein bisschen Hand tun. Falls ein Beispiel wird, also ChatGPT, das tut er ja schon, das kann er ja sicher. Schon dann noch ein Foto zu Victor, also du was die Dünner stellst, weil wir haben nämlich momentan so circa 6 Foren an Themen, dann wird schon ein bisschen viel für zu reagieren. Ich bin vor allem auch, dass man nach so Foren holen. Die kommt ganz geschwind auch drin. Ich sehe den Humor in der Mail, also nicht wie du. Ja, das ist nice. Ja, mach du. Ah, okay. Ah, super, gut. Naja, wir haben Themen, eben, wir sind auch immer bei der Sicherheit, wir haben aber auch Themen, die neu eben als erklärt wird von der Solidarität überhaupt, wie wir auch die Barfähren nehmen, wie ehrlich, dass wir wirklich als Gesellschaft auch Themen können abgreifen. Also wir sind richtig gefordert. Svenja, ich meine, du hast Plattform zu reagieren. Ja, ich wollte eigentlich auch zwei Sachen abholen, die da ganz viele Faktoren, wo ich nicht Möglichkeit habe zu reagieren. Das eine ist natürlich den Vierfall, den Verhasser zu Attelberg, wo das ist eine Problematik, auch von dem Büro da ist, heißt nicht, dass auch immer Patrouille da ist, weil wenn sie dann irgendwo nicht gerufen wird, und am Norden ist da das Problem, dass keine Leute da sind, das hat schon viel schon gesagt, dann ist das natürlich, ne, da können die Leute auch nicht direkt da sein. Ich meine aber auch nicht, dass die böse Wille von der Polizei ist, dann nicht zu reagieren. Wo man den Gemangen technisch machen kann, ist natürlich immer das Reglement ein bisschen aufpassen. Und das kann zum Beispiel für sowieso wie, dass man den Garde Champêtre einfach mehr, also der klassische Gemange-Pusher, wie die Leute noch nennen, dass man dem einfach ein bisschen mehr Kompetenzen geben, dazu kommen. Das zum Beispiel auch, ich fand, dass den eigentlich auch kennt, wenn ein Handy zum Beispiel geklaut wird. Für was kann das der Garde Champêtre machen, zum Beispiel? Weil ich so mal den Polizist oder Polizistin das so oft mal administrative Sachen behaftet, dass wirklich scheinst du mehr Zeit drauf geht, für einen Plan abzuholen, wie wirklich stehen und rumzuholen. Und das ist auch ein großes Problem. Neben der Penurie und Leute läuft dann natürlich um Terra einfach ein Problem, dass Leute nicht da sind. Und du so nicht mal, das ist natürlich einfach problematisch, weil ein Gemang aber kann machen für sich vielleicht ein bisschen mehr sicher zu viele. Weil wir hatten noch eine Remarque von Attelbreck, ist die selber von Attelbreck. Und du kennt ihr zum Beispiel, du hattest mir auch einen kleinen Austausch an Politik, auch mit den Jugendlichen von der Nordstadt, wo sie ganz viele Ideen kommen, wo was kann man umgehen, das ist einfach eine Diskussion, die eigentlich auch vom Gesetz hier schon wohl nicht so einfach ist. Ein Gemeinde kann nicht dezidieren, wie in den öffentlichen Raum einfach so Kameran abbringen, natürlich auch mit Datenschutz zu dienen, und mit Freiheit für jeder Range nicht überall ständig gefilmt zu gehen, weil da was Privates ist, wenn ihr rundherum liegt, oder wenn man die Video nicht vor und dass die Leute die Idee gucken. Also das ist auch gesetzlich einfach nicht so einfach. Wie bei der Gemeinde zum Beispiel kann machen, als Belichtungen helfen zu schon ganz viel, wenn es keine Stärke gibt. Und Ziel ist auch Polizeipräsenz aufsetzen. Ich fand auch, dass man nicht einfach können alle Wünsche hinsetzen. Ich meine, die Polizeiausbildung ist wichtig. Du brauchst eine bestimmte Art und Weise für über Sachen nachzudenken. Und weil du Leute tun, zum Beispiel bei der Polizei, die
nicht richtig Fakten gesehen und dann Leute direkt viel schnell verurteilen. Ich fand dann aber auch ein Problem. Natürlich kannst du auch nicht einfach irgendeine Person dahinter setzen. Und natürlich, die Ausbildung muss auch informiert, die von den und ich fand auch, dass die Leute, die an der C1-Klasse nach immer hängen, die aber eine normale Bock und eine normale Premiere, dass die müssen dann in die B1-Karriere kommen, für das der Polizistenberuf auch einfach mehr attraktiv sind. Das sind so Sachen, die national, aber auch kommunal können machen. Und da wollte ich aber reagieren auf die Mobilitätsdebatte, die wir neu hatten. Der Punkt, die Realität, die wir einfach erleben, ist, dass ganz lange nicht an den öffentlichen Transport investiert ist. Natürlich kann ich so sagen, okay, das ist einfach gesund. Wir haben ein geringer Minister kann nicht an 10 Jahren Sachen wettmachen, die als 60 oder 70 oder sogar mehr lang verschwunden sind. Und das ist auch nicht von der Realität, dass da Bussen an den öffentlichen Transport nicht wollen. Ich will regelmäßig, ich bin zwar nicht mehr an der Schule, aber ich war auch rein an der Schule und schon den Bus auch geholt. Und natürlich bin ich auch einfach zu spät gekommen. Dann bin ich eine Macht gekriegt, dann bin ich einfach so Zeit war mir sehr wenig. Normalerweise hätte ich aber geladen, dann schaut aber BTT am Klassenbuch. Das sind die Geschichten. Das ist natürlich problematisch. Ich meine, wir haben den RGTR-System, also das ganze System von den Bussen, auch von den Schulbussen, haben wir immer organisiert. Und natürlich bleiben wir nach Schachstellen, natürlich sind die gemacht, natürlich hast geguckt, wo ist der Bus war vom Bus am größten. Und du für sie und dir fahren steht, die keinen Bus mehr kriegen, weil es wahrscheinlich einfach gar nicht rentabel war, für die Busse voll zu müssen. Weil auch du eine Penurie Busschauffeur, da muss ich gucken, okay, wie kann ich überhaupt accessibel sein, wie kann der Bus wo fahren. Und ich bin auch ganz dafür, dass man die Leute mehr trash gehen, auch wirklich eine Plattform zu, wo sie reklamieren können, wo sie das Problem suchen, wo sie immer rumwollen muss sehen, das Problem suchen, weil das auch alles neu, wo sie Schwachstellen, das ist nicht alles super. Das probiert ihnen zu verbessern, wenn natürlich sind auch Problematiken da. Und da muss man einfach gucken, da zu zoomen als Gesellschaft organisiert zu kriegen. Und da kann ich mal für klein, dir zum Beispiel auch Hofbusse vorstellen. Ja, einfach wissen, wie klein sie, wo auch nicht unbedingt die Buschauffeur Führerschein holen, für den zu fahren. Und das sind zum Beispiel Sachen, die ihr könnt lesen und dann... Ich finde, die von ein paar Ideen auch von anderen Kandidaten oder Kandidaten abhängen. Ich habe nicht Möglichkeit für Leute zu reagieren. Bei Appleback ist der Punkt doch, gar kann man es eigentlich eine immense Entlastung geben, weil man den Trafik durch eine Unterführung lassen an den ersten Leben von der gar Stufe, das Gebäude für die Stufe, dann kann ich Shared Space gehen. Das heißt, mit die noch die Bier eine gewisse Lebensqualität trägt, sodass sie sich auf dem Raum können aufhalten. Als Gemeinde, das ist nur national. Als Gemeinde probieren wir tatsächlich auch ganz sehr, dass die Konturen mal endlich soll kommen. Den hat eine immense Entlastung, weil Appleback ist das Problem, dass man ganz viel Durchgangsverkehr holen und den muss man regeln, den muss man rauskriegen. Gleichzeitig muss man aber auch die Infrastruktur stärken für die Velo, für die Fußgänger, für Alternativformen von der Mobilität. Und du hast Gemeinde auch am Gang zu gucken, für die Stadt kein autofrei zu kreieren. Das heißt, dass viele Leute auf den Bus sollen kommen und das Auto dann durch die Unterführung gehen, der den Durchgangsverkehr einschnitten durch die Stadt kehr lebt. Und zu dem Rempart beim Deich, da haben wir als Gemeinde schon gefroht, das technisch nicht möglich, die Rempart nicht groß zu machen. Das sind so Sachen, wie gesagt, die kannst du nicht von den Ländern der Politik dran, hast die in der Job für nicht gesehen, ihr steht am Gemeinde fahren, wenn sie ganz oft Kontrakte, wo ich einfach nicht Wirtschafts machen kann, wo der Terrain nicht mehr groß ist. Wir leben mit einer Realität, wo wir auf dem Auto gesagt haben, an Straßenhunde mit einem bestimmten Platz. An den Platz muss man mittlerweile gut abdehnen, auch für die Velo, für die Fußgänger. Und da ist zeitweise immer schwierig. Und dafür geht es halt noch immer ein paar Probleme, die auch nicht direkt auf für die Leute gelöst sind. Merci Svenja für das Einschätzung, Michael. Du warst noch viel d'accord, wir schon viele Ideen hören. Ja, ich wollte auf zwei Fragen konkret angehen, die gestaltet wurden. Die erste nämlich mal Tunnel, die glaube beantwortet, mit die zweite als Politiker selber nicht davon betroffen wären. Ich sehe selber von Fehlern, ich stehe zu Fehlern am Stau, ich stehe zu Ettelbreg am Stau. Es sind im Anfang ganz so abdablich gefahren, den Zug war für mich so unzuverlässig, dass ich auf ein Auto umgeklommen bin. Lauf ich mit dem Auto, da stehe ich am Stau, das heißt, du musst mich nur dezidieren, ob ich 400 Waschauer mit dem Auto fahre, entweder am Staustuhl, oder nur der Waschauer. Das heißt, weil ich entweder frei im Büro sind extrem spät. Das heißt, wie sich schon selber davon betrifft. Das Problem ist halt, die ganze Problematik ist gut Stück mehr komplex in Gefmengen. Und da kommen wir dann auch zurück zu Ettelbreg, es gibt ein ganzes Mobilitätskonzept 2035 für die Nordstadt, den an der Nordstadt Gemeinden auch schon vorgestellt vom Ministerium. Da sind dann eine andere dabei, die schon gespannt auf Kontrollen und Proximität für Wachen, auf die Ettelbreg, da gehört dann den Tunnel dazu, der Reaménagement von der Gare. Das ist das ein ganz Konzept, das bis 2035 soll stehen, wo eine Ahnung dann noch eben Tabstraße zwischen Ettelbreg und Dietrich soll reaménagiert gehen, für die Leute eben dort den Trafik
helfen nach Abschluss Zweck zu kriegen, dass Leute besser Lebensqualität tun. So, wie realistisch ist das ganz persönlich? Ich glaube nicht, und dass man bis 2025 schon, weil alles, was da geplant ist, plus die Tunnelen, die sie da bauen für die Kantone mal die Proximität, das wird ein gut Stück mehr kompliziert. Und dann hilft das von nicht an Abself, dann hilft doch nach dem 2-3 Luftstadtgemeinden, eine Menge, die fehlen, die von großen Kantonen immer so kriegen, weil der ganze Durchgangsverkehr, den er nur zu Ettelbrück an den riesengroßen Raum beim CHLP, wo alles staut, den lebt teilweise durchfehlen. Das ist bei Eichshilfe zum Beispiel dann nur gut nicht. Geht sogar teilweise nach oben, weil immer mehr Leute dabei kommen. Wenn die Kantonen mal durch Ettelbrück dann hat es wirklich schnell aus dem Schnappschuss kommt, dann ist es noch mehr Trafik. Das gibt einfach keine Wunderlesung an. Das ist immer einfach effektiv. Das auch schon so, das ist immer einfach einen ganz spezifischen Punkt zu meckern. Wir müssen das ganz effektiv mehr global sehen, weil es gibt Initiativen, dann sind auch schon für verschiedene Sachen weit über den Etüden-Stadium raus, die schon konkret Propose gemacht haben. Das Problem da ist eben nur die Umsetzung. Wie schnell das machbar ist, das ist ein ganz anderes Thema. Merci Michel. Alex, du wolltest noch reagieren? Ich will auch noch 3 Punkte angehen. Ich meine, du warst froh, ob die einfach indirekte Repräsentativität ausschweizt in der Politik. Die Schüler zum Beispiel, also so, wen repräsentiert ihr schon in der Politik? Eine von unseren Forderungen, die mir schon eine Zeit schon anschwingen, sind Forderungen, die alle Kulturparteien haben auslauten, nicht unterliegen, als dass man das Wahlalter dort ab 16 Jahren möglich soll sein können zu wählen, weil dann erlaubt auch die Dominanz, zum Beispiel der über den Bus, dass die mehr seriös geholt gehen von den Politikern, dass sie mehr gepusht gehen, und das ist eine Form von Repräsentativität an der Politik. Und du setzt man doch dafür an, dass dein Wahlalter 16 so hochgesagt geht, für die Sujet noch gut zu schwätzen. Also ich kurz vorhin, wäre das in dem Fall auch obligatorisch oder können Sie sich dann abschreiben, wenn ihr 16, 17 hast? Ja, also a priori hatten wir das für obligatorisch, aber wir können noch mal eine fakultativer Lesung lesen. A priori lieber obligatorisch, weil da muss ich sich auch damit auseinandersetzen. Dann machen wir eine kurze Aufstimmung. Wie von euch steht sich vorstellen, dass das eine gute Idee wäre, für schon ab 16 der wählen zu gehen? Also findet auch den muss wählen zu gehen, wie der wählen zu gehen. Wie wir dort tendenziell dafür. Okay, das ist aber eine gute Majorität, die ich zurück. Max, du kannst du noch kurz darauf reagieren, ich bin da jetzt runter. Also, das wirklich zu gesehen, das Resultat anscheinend doch wichtig, dass ihr für Ehrrechte aussetzt, weil von dir das nicht macht, sondern so, die ganz anmachen nicht, bestimmt auch nicht. Natürlich sogar im Referendum 2016 bewiesen. Ein zweiter Punkt, den du geschafft hast, das war, ich dort ein bisschen so rausgekommen, alles dauert lang, alles sind Etüden über Etüden, das ist richtig und das ist frustrant an dem ganzen Politikbereich. Es ging, und das kommt kurzfristig auf die Gemengefallen, die da ausstehen, es gibt auch Sachen, und da wird das Gemengeniveau flott, da geht es viel miser. Ich gebe ein Beispiel. Zu Waldfahr haben wir einen Nightbus, an dem das Bursch am Lycée war, Student war, sind immer über die Kirchbirch gefahren, und ich bin 15 Minuten verloren, und du hast nie rangeklommen. Das war nicht für ihn, den ich geholt wurde. Just weiß, an der Zentrale hat er nach keinem Land gekriegt, weil noch nie benutzt. Und da sind also natürlich nicht attraktiv. Plus noch so ein Anstand kommen. Und da sind, von mir mit meiner Rackung, sind sogar zu 2 Junker da rankommen, auch von den Gründen, zusammen mit mir, und gesagt, wir wollen das unbedingt ändern. Und wir gucken das innerhalb von einem halben Jahr geändert, dass er nicht in die 15 Minuten die Tour fährt und dass der Bus alle halbe Stunde kommt. Das war ein halbe Stunde Prozess, also ein halbes Jahr, und da hat man das gesagt. Und das beweist, man die Decisionen, dass die, wenn in die Minute rund ist, weil ich nicht im nationalen Plan, wenn ich im kommunalen Plan kann machen, dass das halt so viel effizienter ist. Auf der anderen Seite, und das ist eine zweite Geschichte, wollte man Zebrastreifen über eine nationale Straße kriegen, weil da extrem viel, also Leute tröpfeln von der Straße sind sowieso immer verkehrt. Und wir hätten gerne einen Zebrastreifen gehabt. Die Straße ist aber eine Nationalstraße und das heißt Kompetenz, Staat. Das hat 4 Jahre gedauert, für den Zebrastreifen wieder zu kriegen. Viele Renoncen, Hai und Do. Und das ist ein bisschen Problematik, an der wir allgemein sehen. Wir müssen gucken, dass man die administrativ Aufwände, die enorm sind, dass man die hochkriegen und dass man da Vereinfachungen machen. Das ist, wo wir an der Mobilität und das ist auch, wo wir an ganz vielen anderen Bereichen.
Und das ist auch, dass muss Heinz da muss ich Aufweichungen machen. Risiko, Sicherheit, das sind alles Balancen, die muss handeln, und die gehen da immer matt durch. Und wir haben so eine Tendenz, dass man absolut alles muss, der kein Risiko mehr sind, der muss alles 100%ig unmöglich sicher sein. Aber da muss man vielleicht ganz bisschen als Gesellschaft auch drüber gehen, für zu sagen, okay, wo ist die richtige Balance rein? Und im Moment sind wir nicht im richtigen Weg. Merci Alex. Max, ich meine, du wolltest nach reagieren auf den Wahlalter ab 16. Ich proposiere, dass wir bei 100 zuholen und ich meine, die betreffend Mobilität. Dass man effektiv tut, und dann gehst du als ich tut, weil es ein paar Situationen gibt. Das sind Laura und ich habe also so einen Punkt, dass ich denke, Kritik an Mobilität zu mir. Also ich komme von mir, ich muss einen Zug hören für die kriege. Und ich fand ein großes Problem, was das sich extrem viel Verspätung. Ich weiß, den ersten Schultag hatten 80 Minuten Verspätung. Und da gab noch an die Lehrer und so. Und ich fand traurig, dass wir eine Busgesellschaft tun, die zu mir stationär ist und wir dann einfach keinen Ersatzbus kriegen. Und plus, auch wir hatten noch recht für uns, für ein Jahr, gut mal recht mehr Waggon und so. Obwohl Felicien ja an dieser Gegend sind, und wir hatten 2 Waggon und ein Stück Altchaos. Auch nur noch, wir stehen immer von wenn so 4 Waggon hast du, wo dann täuschend eine Leute stehen. Und Promis hat mich ins Organisiert, dass einfach entweder wird man leert, und dann geht so, wir kriegen so 5 Minuten Verspätung, und dann haben sie aber so 20. Und ich sehe dann am nächsten Trimester sind ich alle Woche mindestens 2 Monate spät gekommen, wenigstens ich. Und ich habe auch keine andere Möglichkeit, weil der Bus einfach hier gefahren ist. Und wenn ich gefahren ist, dann ist dann halt durch Appelbrück gefahren, und dann ist das auch immer mega wichtig. Merci Laura, ich meine, das ist eine Erfahrung, die mich von alles schon mal gemacht tun. Ja, wir noch eine Rückmeldung. Mein Name ist Michael, meine Frage ist schon halb beantwortet. Es war von was sind konkret Mesuren, die ihr auf kommunaler Höhe kann holen für so Probleme an Beschwerden, weil die waren nicht nur Schulbusse, sondern auch Liniebusse, die es gehen kann machen. Besonders schon oder Organisation von den Liniebussen sind halt viele Sachen besser gemacht, die noch keine Probleme aufkommen. Und das ist also oft wir sind nicht, was kann gemein machen, also wie weit kann gemein wollen für die Forderung zu stellen oder Proposen zu machen. Merci Michael für das Froh und schmecken wir nachher direkt zu dem Thema. Es sind Marilu, und das ist so auch nicht wirklich froh, mit das ist auch so eine kleine Kritik. Und zwar ist es so, dass wenn ich heute zum Beispiel den Zug hatte, für die umzukommen, für meine Maschine, für meinen Bus, ist es so, dass der Bus und der Zug sich überschneiden, dass ich den Bus schüss nicht kriegen. Und das ist aber so eine Sache von 3-4 Minuten lang. Wenn ich dann aber allein Kritik gebe, auch nicht, denke ich, dass ja, weil du nicht jetzt einer Person ein ganzes Buslinie verändern. Dann muss ich halt eine Stunde zu mir schade für den nächsten Bus zu kriegen. Ja, das ist alles nicht so gut. Merci Mario. Anschließend Leon, du was hast du zu dem Thema? Volts hochgeplant ist, wo die Diskussion herumgekommen ist, dass alle Menschen auch bringen muss, aber dass ich gewundert wird, dass die Infrastruktur nicht durchgeht für all die Leute zu empfangen. Klar, für die Leute aus Wohnen, sind eine andere auch an der Nordstadt. Also natürlich flott, dass für uns alles ausgebaut wird. Wir geben nicht auch Sinn machen, die Funktion zu dezentralisieren und den restlichen Norden auch weiter auszubauen.
Also ich wollte noch etwas anderes besprechen, was aber auch ganz wichtig ist. Und das ist einfach also viel Obes, weil zum Beispiel, wenn man rausgeht und Stadt, dann entweder muss ich um 12 Uhr also Obes, um Mitternacht, könnt dann den, ich meine so um 4 Uhr 12, könnt ihr letzten Zug für, also dann auf Attelweg, und dann den ersten können 5, und dann zum Beispiel gibt es aber die Late-Night-Busse von der Mobilität, aber die gehen immer bis auf Mirsch, und ich erwarte nicht, dass die bis an Alkheim durchgehen, aber du verstehst auch nicht, für was gehen die dann nur nicht bis auf Attelweg oder bis auf Dickrich, wie von da aber dann, ich weiß nicht, ob du vielleicht ein Autostunde oder so. Also, was man dann all die ersten Norden, die aber vielleicht vegan an die Stadt rauskommen, die kommen, also die müssen dann ein Taxi holen, und du hast auch gar keine Möglichkeit, hinzukommen, und ich bin eigentlich traurig. Vielen merci für das Challenges. Ein ganz kleiner Fonds von Eis. Können wir 5 Minuten über 10 oder ist das ein absoluter No-Go? Wie damit transportieren? Wir können 5 Minuten wie lang bleiben, also bis 5:50 Uhr. Wir müssen unbedingt fort. Okay, also 5 Minuten hätten wir. Mike, ist das okay von dir aus? Weil am Anfang müssen wir wirklich auch weiter diskutieren. Wir sind so voll am Jung, wie ja, um 50 hat auch von leider schon ein bisschen abhalten. Du willst wieder schon als Schlusswort, also wir geben nur alle Kandidatinnen und alle Kandidaten kurz durchgehen. Wir müssen das wirklich kurz haben, also in einer Minute gibt es so eine halbe maximal. Ich will auch nicht so, wir haben nur ganz viel vor, die Mobilität betreffen, wir auch vor von der Solidarität nicht vergessen, die um Partizipation zu dienen wird. Also wenn wir als Gesellschaft von den Debatten feiern, aber immer vielleicht noch mehr an die Grenzen können gehen, nach mehr Ehrlichkeit durchschwätzen. Aber Max, wir hatten dir versprochen, dass du ja, also der nächste Punkt über Pfefferspray, sagen wir so, wir haben einen gewissen kleinen Schwarzmarkt mit Pfefferspray zu Lützburg, und ich denke, wenn wir relativ legalisieren, dann wird das schon besser sein. Zweitens auch eben bei der Polizei ist für uns wichtig, dass man zum Beispiel also Cannabis dekanalisiert, denn weil ich denke, alle Players waren und Jungen, dann bist du 5 und dann müssen eben noch 2 Polizisten durch hingehen und dann mal die Verbeugung ausfüllen, da verlieren sie ganz viel Wert für sein, für sie am besten eine Menge anderer Plätze wären. Dann zu dem Wahlalter ab 16, man hat Rechte kommen auch Pflichten. Natürlich von der 16 wie von der 18 sieht, dann geschieht ihr schon etwas, du könnt zum Beispiel lebenslang gestellt, für das dann schon passiert sind. Und dann ganz noch zum Schluss zu dieser eben, wenn wir die Jugendfälle eben mehr aktivieren, wir so ganz klar als Adrenalin, als die einzige, so wie man das wissen, wir wollen mehr Direktdemokratie, wir wollen Referenden machen, wir wollen, dass die Jungen auch kennen, eben andere Gemeinden aufstimmen, dass bei Gesetzesvorlagen auch zum Beispiel Jugendorganisationen wie das Jugendparlament und eben also Gemeinden gefragt wird, also so können wir auch aktiv gestalten. Ganz persönlich so in der Stadt als Software Jugendengagement ganz wichtig, also egal ob die von links oder rechts sind, die sollte ich engagieren, und ich denke, von der Datenmarke werden wir auch kennen, ist von ganz viel gestaltet, ganz viele andere. Wir nur mittlerweile denken nicht, dass ein ethisches Wesen aus wie so an eine Jugendorganisation eben beizutreten, sehr politisch oder so, und dann eben dort zu gucken, dass da auch eben dann ein gewisses Politiker kommt und dann eben denen auch persönlich ermöglichen. So. Merci Max. Ja, ich dürfte wahrscheinlich nicht und Mobilität abholen, so just ich gehe noch an den Start raus und finde einen Zug 1:30 und 1:04. Aber just frei. Aber dann denken wir um 5, 10 für 5 finden wir aber das neue Destination und du nur 6:30. Und dann heißt das gar auch, ja, aber heißt das gar auch cool für mich, sagst einfach du, sich auszunichten, oder geht nicht. Nee, also ich bin die Leute rasch und sie sollen voll viel machen, weil nämlich durch Ruhe kann ich Probleme oder nicht von gesehen, weil ich immer sicher, dass der Herr Bausch die Probleme nicht kann. Weil die wundere stark oder die geht vielleicht auch nicht mehr am Disco zum Beispiel dafür machen, weil du musst die Jungen einfach diskutieren. Und dann genau, weil ehrliche Kommunikation, die manchmal ist dann echt etwas, was bei den gesellschaftlichen Problemen, also ich fand das
schwer, wenn es als Politiker oder Politikerin der Leute siehst, also wie sie mal zu schwatzen. Und ich fand schon, dass einfach der Respekt heißt, ein bisschen verloren geht und dass Diskrimination auf viele Niveauen ist. Und du musst einfach als Gesellschaft auch zusammen dagegen gucken. Das heißt auch eine Person, wenn ihr dann hilft, nicht just nur gucken, auch eine Person. Und zu der Partizipation, just kurz, als aber dann immer nicht den Menschen, die das fordert, die kriegen fordern sowieso mit Partizipation. Wir hatten zum Beispiel an der Gemeinde ganz gerne einen Biergerrot, aber auch einen Jugendrot, wo die Jugendlichen mit einem bestimmten Budget können die Entscheidungen an der Gemeinde treffen. Und auch so eine kleine Complaint-Box, wo ich kann machen, die wahrscheinlich ganz sinnvoll finden, wo dann eigentlich alle Alter sich kann beschweren und Verbesserungen feststellen. Voilà. Und auch die Jugendkommissionen, also etwas, wo ich sich immer kann engagieren als Jungen oder Vereine an der Gemeinde, die eigentlich immer viel Puffer haben, für Sachen zu ändern. Voilà. Merci Svenja. Mir noch ganz kurz, was sind die wichtigsten Punkte? Ja, Mobilität, wenn ich Mobilität beschwätze, mir aus der Seele, ich will zum Holz, ich will an Alltag gesagt, Stadt ist kein Problem, aber ich kann auch gerne an Stadt als Feuern, das Problem kann ich auch. Wir sind aber so, wir sind dafür, der Dorf vom Nightrider, der den am Vier aus Bucher ist landesweit ausgebaut, du musst die Ministergemengen dazu bringen, für das machen, und natürlich auch Subsidien so aufsetzen, für das allgemein bei dem Projekt Matmisch, weil das nach lange nicht der Fall, das ist der nächste Punkt. Zweiter Punkt, Kontrollstation für Volks, also als Wölzer, wo das für uns entstanden ist. Ich bin als Politiker rappeliert, das war eine Überraschung für uns, das war eine Decision vom Ministerium der Geholgen, also wir sind 100% stolz, wenn du siehst, wir müssen mehr dezentralisieren Richtung ganzen Norden und nicht nur Nordstadt, da müssten vielleicht als Nordpolitiker sich schon dafür ansetzen und zusammensetzen, für das dort und nicht weiter geschieht. Und dann die Problematik zu mir, letzte Woche, als das Finanzierungsgesetz von Ciaval gestimmt wird. Über 7 Milliarden Euro wird über die nächsten 15 Jahre an den Infrastrukturen investiert gehen. Zu mir wird der Plan von den Schienen ändern, dass am Fall von Problemen nicht unnötig Verspätung kriegen, respektive komplett annulliert gehen. Das ist nur eine Verbesserung kommen. Normalerweise, wenn da schon gut verlaufen wird, über den Sommer nach so ein Park and Ride zu mir holen, für das Leute besser auf den öffentlichen Transport zu greifen. Und dann wird ein neues Zisch auf die Schiene kommen, die mit langen Waggonen für mehr Passagiere können transportieren. Das ist an der Macht. Punkt der Partizipation ganz kurz. Für uns bleibt noch immer Wahlrecht ab 16 ein ganz wichtiger Punkt. Wir werden uns auch für Budget partizipativ ausschwätzen. Das ist, dass Bürger können selber auch Junker können Dinge rausschicken, wo man die Suche von der Gemeinde können, dann finanziert gehen. Kann ich so ja machen zwischen Politik und Bürger, und sie können Gemeindepolitik aktiv mitgestalten. Und dann eben noch eine neue Idee, die keinen Sinn machen, sind Lokalreferenten, die von den Bürger, so eine Gruppierung von den Bürger auf Gemeindenniveau gefroht gehen. Für auch da Politik ein bisschen Druck auszuüben. Merci. Die Partizipation steht für Piraten definitiv an erster Stelle. Wir schwätzen auch zum Beispiel von einem Rot, der per Zufall hast du zusammengerufen gegen von Bürgerinnen und Bürgern. Vielleicht kannst du auch kurz dazu etwas sagen. Genau, wirklich, das Gemeindekonseil sind der ganz vom Herzen, dass man einfach schon mal Respekt und gleich froh vertraut, ja, eigentlich schon richtig gesagt wird. Wir gehen wieder individuell einfach Leute vor, die kommen, klar, ich ziehe das raus, und wo hat man das bei dir auf der Straße? Und ich meine, das ist auch ganz wichtig für andere Klassen. Wie auch schon ein paar Mal gesagt, ich meine, Wahlrecht ist ganz wichtig, ob es dir steckt, wenn ich persönlich so die Hut stimmt. Aber schon ist es nur Stunde, die wissen gefehlt, dass er Stunde gehört wird, respektive, dass dir nicht stimmt, dass du da nicht gefehlt. Und ich meine, du musst mal einfach in ihr Stein können und so die Hut stimmen, die dich macht. Ich meine, wenn ihr nicht mehr entschuldigt, dann kriegt ihr die Probleme da effektiv nicht mehr. Da geht ihr zur anderen Seite schaffen, dann könnt ihr irgendwo stehen, es geht noch vielleicht nicht immer raus. Ihr schon, aber vielleicht auch bei anderen Plätzen aufgefangen. Und das ist einfach so, du musst mir ja stimmen. Ein Stimme, das er ich mit den dafür auch Gemengen, die Moment kann ich du mal ganz lange für sie suchen. Kommt Lunch zu dir, du weißt, was er braucht, was dich steuert, also man könnte es so durchschaffen. Große Merci, Nandi. Alex oder Michael? Ja, was Partizipation von den jungen Nobeln zu mir und sich genau die zwei Forderungen, die auch schon genannt sind, das ist Wahlrecht ab 16. Wir fordern keine Wahlpflicht mehr, Wahlrecht. Das ist das all die ab 16, die wollen wählen gehen, dass sie es wählen gehen. Das ist kein Muss sagen, jeder auch die wollen nicht. Ab 16 muss ich noch schon mehr
16 dann nicht. Und der zweite ist effektiv auch den Gemeindeniveau für die Union eine Art Jugendrot, das komplementär zu den Jugendkommissionen geht, dass Junker sich können Mathe-Vertreter von der Gemeinde direkt treffen und ihnen hier Bedenken oder hier Ideen, diese Mattdelen. Ich wollte dann just mal profitieren, just hier eine Appell zu machen. Wir haben alle abgekriegt, die haben viele Sachen, die ich um Herz leihen, die haben viele Sachen, die ich auch steuern. Es gibt effektiv Möglichkeiten für sich zu engagieren. Das muss man nicht auf parteipolitischem Niveau sein. Ich meine, ich schätze fast alle Punkte, wenn ich so, wenn ich Sachen gibt, die da gerne weitergeben, können doch ruhig uns kontaktieren. Wir können alle möglichen Deputierten, die da nochmal Fragen stellen oder die Matholen an die jeweiligen Kommissionen oder an Parlament, an die Regierung. Und es gibt effektiv schon wer, die da können benutzen, um für meine Appell nicht benutzt zu haben. Bei mir sind noch dafür da. Merci, Michel. Schlusswort für Alex. Das vielleicht kurz updaten, just ganz kurz auf die Remarque anzuhören, mit der Densität, vielleicht mit der Nordstadt. Wenn da am ländlichen Raum sind, auch deutlich schwierig, den öffentlichen Transport zu machen, den wir haben, also genug Leute benutzen. Das war die Densität für den Platz. Was interessant wird, all diese Services anzubieten, wo die nur so, dass auch nicht gut funktionieren. Busser, öffentlichen Transport, alles da geht viel besser, als ein bisschen mehr Leute auf einem Platz ist. Und da so ein bisschen die Idee hier in der Nordstadt, ein bisschen mehr Dance zu bauen, wie was nicht richtig geschieht, da ist die Infrastrukturen nicht nutzsehen. Sie gehen nicht an dem Ausmaß gebaut, wie sie gebraucht gehen, für die Mehr-Densität zu absorbieren. Und da ist das Problem, weil die initiale Idee ist gut, weil der geht von allen Services hier im Norden auch verbessert gehen, wenn es die Mehr-Densität ist. Und das muss man ändern. Das ist dann von Nördlich, von Ettelbrück, dann wird so, wir stehen für Wahlrecht ab 16. Wir hätten nicht gerne, dass die Jungs sich können die Rechte aussetzen. Wir als Jugendpartei haben das immer gefordert und werden so in Zukunft für aussetzen, wo können wir zählen. Und darüber hinaus habe ich bloß Aufschluss, weil ich so eine Partei ganz flott nicht war. Ich würde ihr alle gerne Merci so für Frohen. Ich gehe natürlich mal nur zurück und holen er unaues Macht, weil ihr halt so Merci dir. Merci Alex, ich versuche kurz noch aus Ohren die Irsch, das hat wirklich Spaß gemacht heute. Hoffentlich können wir das Gespräch nachher machen. Merci und Herr Schul, merci und die Jugendrot, Philipp und der ZPB. Ja, ich will auch Philipp,